Timmy bei mir aber dermaßen synchron, dass ganz aus is. So gibt's das, war das synchron. Da ich mir aber selber noch net her, sag ich jetzt einfach mal gar nix. Timmy aber dermaßen synchron. Jetzt, da schau ich! So schnell gegangen halt. Timmy Boy, Popomann, grüß dich daheim. Ganze Rest. Hoi! Ich bin's, Birger. Montag, 20 Uhr. So, heut is übrigens nur noch die Auslese vorhanden. Auslese mit Ahnung, meine Damen und Herren. Auslese mit Ahnung! Wer keinen Bock mehr auf Kronos hat, tschüss dann! Kriegst du mal einen Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den oder die Adina, das wissen wir immer noch nicht, das frag ich jedes Mal. An den Staudi, an den Marki, an den Hubuch, an die Freya, an den Zampel, an den Philipp, an den Nexus, an den Nomi, Adina, weiß mein Wurscht, an den General Demon, an den Bugel, an den Zampel, an den Meier, an den von hinten, an den Board Robot, an den Michael, an den Patrick, an den Birger, der hat irgendwas auch reingeschrieben, hab ich da gesehen. An den Nexus Bahn, an den Colin, an den damals, an den Commander Vollrasch, an den Benny Hu und jetzt mag ich nicht mehr lesen. So, dann triggert ich immer damit, dass er jeder dere reinschreibt, in der Hoffnung, dass ich einmal in seinem Leben seinen Namen sag und dann, ne, trolled, bitch, outplayed. Schauen wir aus. Löwensepp, was haben wir da wieder? Habe die Ehre. As fuck ein schöner Kronos-Stream. Rundige Schlossbräu, haben wir's aber bald. Scheiß mal in die Hosen, haben wir's aber bald. Ja, ja, aber das im Blick. Was soll jetzt das? Aber was soll jetzt das? Das hat mich auch interessieren. Warum sagst du nix? Ich bin traurig. Was? Schau her. Hab ich doch gesagt, dass ich die ersten 10 Sekunden auch nicht hörst. Ich hab die erstens Popomann genannt. Grüß zu dir daheim. Und dann hab ich gesagt, grüß Gott zum Rest. Hat das wieder keiner gehört, hab ich wieder zum Spaß da reingetrötet, ich weiß es nicht. Timmy Boy, merci dir. Fridolin, grüß dich, Chef, im Kloster darf ich aufpassen, da haben die Nonnen schon einen Zipfel, das darf mich nicht wundern. Das darf ich nicht in Frage stellen, um Gottes Willen. And here we go. Wenn Katzen auf ein Here we go. Wenn Katzen auf ein Kreuz pissen, ist das dann Katzerei? Lachender Smiley. UDN, wo die herkommen, gibt es noch so einige mehr. Sprengi, tu was. Wolfig, ich sag einfach nix dazu und sag merci. Okay? So, Schluss damit. So, ich bin einmal wieder mit dem PC dabei, der Herr Philipp, der Vlogger, da schaust du. Da schaust du. Timmy Boy! Ich mein, weil du gesagt hast, du sagst nix. Das versteh ich nicht. Was war denn das jetzt für ein Ton? Was war das jetzt für ein Ton? War das der Ritschmann? Wieso wird der Ritschmann nicht angezeigt? Versteh ich nicht. Retrigger die sofort nochmal. Wenn derselbe. Na, wird's halt. Geht doch schon her. Herr Ritschmann! Merci für 17 Monate. Habe die Ehre, Nasenbär von der Frau und mir. Nachschau-Squad, heute live dabei. Wieder mit Zeit. Is this a perfectly balanced game? Warum? Hat der Spiffing Brit ein Video drüber gemacht? Also ich geh jetzt mal schwerstens davon aus, du weißt, was ich mein. Weil das perfectly balanced game kann nur vom Spiffing Brit kommen. Der Peter aus Nö schreibt, Servus Birger, bin einmal wieder live dabei. Zeus One! Zeno Strike, merci für 34 Monate. Entspannt Bier schauen und was zum Lachen. Nein, weiß ich, ich sag da nur Pro Gaming. Zum Lachen gibt's halt nix. Zum Lachen gibt's halt nix! So, Steffi, oh, die Steffi. Schöne Grüße vom Gardasee. Regnen tut's wie Sau, also Stream schon. Das ist wirklich bitter. Stell dir vor, du fährst am Gardasee in Urlaub und dann pisst's die ganze Zeit. Gut, das kann ich nachvollziehen. Ansonsten hätt ich jetzt nämlich straight angemault, hab gefälligst Urlaub und schau nicht mehr beim Spielen zu. Was ist denn da wieder los? Steffi, danke dir. Mein Maika, merci für Zwickel. Mitglieder-Alert, wo von mir, wo von dir? Ich seh keinen. Wo sind denn? Ich sehe keinen Mitglieder-Alert von dir. Ich seh ihn aber im Chat drin. Mein Maika. Also, machen wir's in Zukunft so, wart's 3 Minuten mit der YouTube-Kacke. Ich weiß nicht, was da los ist. In die ersten 1 bis 3 Minuten werden keine Alerts angezeigt von YouTube. Aber die waren doch vorher schon welche da. Der Richmond ist auch angezeigt worden. Und der war, glaub ich, nach dir. Ah, nein, war nicht. Ja, Mister Mein Maika, ich weiß nicht, wie oft dass ich das die letzten Wochen gesagt hab, dass du 2 Minuten warten sollst. Maika Sepp, merci für den 68. Resub. Merci dir. So, Schluss jetzt mit dem Krampf. Wo bin ich jetzt wieder stehen geblieben? Steffi, Dankeschön. Mein Maika, merci für den Zwickel. Timmy Boy, merci für den Euro. Wer ist überhaupt drauf? Matthew, Schluss jetzt mit der Scheiße! Auf Für'n geilen Stream und danke für die saugeile Unterhaltung. Jede Woche Teufelsgruß, mittelhelle Hautfarbe, sich die Lippen leckender Smiley. Mittelhelle Hautfarbe, Lippen leckender Smiley. Was is denn da schon wieder kaputt? Da is der Rammstein-Bäri, der wird aa net angezeigt. Was is denn das für e dumme Scheiße? YouTube, what the fuck are you doing? Moment einmal, hab ich da irgendwelche Filter eingestellt? Ich hab überhaupt nix, hab ich angelangt! Was soll der Scheiß? Hallo, bitte? Der Rammstein-Bernie, der steht da aa drin in der Liste. Der Mindmaker steht net drin. Mei, was is denn wieder? Ich hab keine Ahnung, ich sag das, wie's is. Ich sag's, wie's is, ich hab keine Ahnung. Kaip, merci dir. Matthew, Schluss damit, merci dir und zu viel des Lobs freier. Wann wieder God of War Ragnarök? An meinem 60. Da is er! Und nochmal sauber neigerotzt. Bernie, welcome to the squad. Merci dir, Kuss auf die Nuss, Dankeschön. An den Mindmaker auch. Habe die Ehre, Mindmaker. Habe die Ehre zum 1000. Mal und habe die Ehre. Habe DRRRT. Greis aus Österreich. Ja, das is komisch. Wundert mich echt, aus Österreich. Herr Hochstetter! Es ist immer das Gleiche. Bin ich ewig im Urlaub, es eskaliert. Sag ich schon nix mehr. Sag ich schon nix, weil das kann ich sowieso nicht unterbinden. Lasst's ein wenig nach. Nimmt der Hochstöger Sepp, da halt mein Geldbeutel. Es wird sich niemals ändern, ich weiß nicht, was ich zu sowas sagen soll. Ich hoff, du weißt, was du tust, Alter. Kuss auf die Nuss, das ist sauber z'viel und du weißt es. Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Schöne Grüße nach Österreich! Wo wir schon, ja. Und bei uns in Deutschland geht uns langsam das Geld aus. Versteh ich, dass da keiner mehr mit dem Hunderter umeinander wirft. Weil keiner mehr einen hat. Kuss auf die Nuss, merci dir, sauber z'viel, aber du das weißt. Du bist wahrscheinlich lang genug dabei. Ich hoff zumindest, dass Leute lang genug dabei sind, bis sie auf die Idee kommen, was muss ich jetzt tun, da schau, ich hab's kann. Was, jetzt gibt's jetzt wieder Mitgliedschaften umsonst, oder was? Kruzifix nochmal. Phänomenal, merci für 32 Monate. Timmy Müller 2, merci für 8, Kaip, merci für 55, Franzen, merci für 47, Freier, merci für 32. Timmy Boy, Schluss jetzt damit. Korax, Achtung. Kruzifix! Ah, Michaela, über das reden wir nicht. Hä, du bist doch schon Mitglied gewesen. Ich hab dir doch gesagt, du sollst es kündigen. Kruzifix nochmal. Kruzifix, was ist denn mit euch? Habe die Ehre an Korax, habe die Ehre an Michaela, habe die Ehre an den Mindmaker und habe die Ehre an den Bernie. Wo haben wir denn überhaupt? Eskaliert wieder, oh, ich sag's euch, um 10 nach, Punkt 10, wir müssen Meter machen. Wir müssen fertig machen mit dem Spiel, sonst weinen sie wieder alle. Nein, spielen wir was anderes, weil wir jetzt 2 Wochen oder 2,5 Wochen das gleiche Spiel spielen. Jetzt sind wir nicht in die Hosen brutzen. Jetzt chillt die Kniescheibe. Kruzifix. Bugel, merci für 54 Monate. Schöne Grüße aus Bong. Da feiert der davor. Alex, merci für 51 Monate. Buhu, Birger schauen, wenn man krankgeschrieben ist, gibt keine bessere Beschäftigung. Das stimmt. Es gibt aber generell keine bessere Beschäftigung, außer krankgeschrieben sein. Da kann man nämlich da, was man früher wie gehört. Wulfric, merci dir und weiter geht's. Was steht auf dem Grabstein einer Putzfrau? Die kehrt nie wieder. Der ist dermaßen, Alter. Zeichen, Raute, volles Zeichen, Raute, volles Zeichen, sich die Lippen leckender Smiley, Hashtag Erinnerungsacquet, ist auch da. Was? Alles klar. Mindmaker, merci, Schluss jetzt mit dem Krampf. Zirngebi, merci für 64 Monate. Ist ja gut jetzt! Servus an deine Knierscheiben, wie geht's dir und der Birgerin? Uns geistig Behinderte geht's immer gut, keine Ahnung. Timson, merci für 35 Monate. Ist das der vierte Account jetzt? Hab dritt auf einen schönen Stream. Merci dir. Antichrist, merci für 19 Monate. Timmy, was da? Was Schluss? Nix Schluss. Dein Mann ist Schluss! Haben wir's jetzt? Kruzifix, wir haben noch genau 40 Sekunden, dann druck ich auf das Spiel, weil es sehr scheiße. Was ist denn heute wieder? Ich weiß nicht, ist der Lohntüten gekommen? Am 22. Das macht ganz viel Sinn. Erzähl mir, was Freitag schiefgelaufen ist. Oh, stimmt. Ja, da müssen wir wieder im Spiel drin sein. Da ist wirklich was schiefgelaufen. Da haben wir einfach zu lang gespielt, da hab ich einfach was vergessen. Aber wenn ich's euch nicht verzähl, dann wisst ihr's ja auch nicht, dann ist es eh wurscht. So! 15 Sekunden und dann ist 10 nach. Ich mach jetzt den Bums dazu und starte das später mit dem Anfang. Heute geht's übrigens nicht bis um 11. Das is amal das Erste, weil ich nämlich, mir haben am Freitag zammegespielt, ich sag, das is die letzte halbe, dreiviertel Stund, die hätt ma bleiben lassen müssen. Damit sich das schön ausgeht. Laut meiner Timeline. Herzinfarkt um 10 nach. Ja! Bin ich gewohnt. So. Ja, du weißt, was. Michaela, ich kündig gar nix. I kündig goa nix, Gesicht mit Umarmen. Dass alle Leut, die einer donaten und einer subben und was weiß ich was, die sind alle vom gleichen Schlag. Halt dei Maul und ich mach en zweiten Account. Leut, Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Schnauze jetzt. Alert Sounds sind jetzt aus. Es ist immer das Gleiche. Ich weiß, also ich frag mich wirklich, das haben wir uns auch schon lange nicht mehr gefragt, wann das jemals aufhört in die ersten 10 Minuten. Ja, ich weiß auch nicht. Meine Damen und Herren, wir spielen mal Cronos, Teil 6. Wir haben ihn im Kloster. Alert Sounds sind jetzt aus. Der letzte war phänomenal. Merci für den Euro, der Birger, bin auch wieder da. Hab leider eine krankenhausbedingte Pause einlegen müssen, aber wieder alles gut. Auf sechstens haben wir wenigstens ein Herzalsbeim reingeschissen. Für die, weiß ich nicht mehr, ich sag's ganz ehrlich, mittlerweile ist der Herzalsbeim ein bisschen inflationär. Meine Damen und Herren, merci für den Euro. Stolzer Löwensepp, merci für 64 Monate. Kuss auf die Nuss. So, das hier, das ist unsere Bestimmung. Sag's euch nach wie vor, es wird sich nicht ändern, von Woche zu Woche. Das ist für mich der Überraschungshit des Jahres. Neben, gut, KCD 2 war natürlich das beste Spiel des Jahres. Und Indiana Jones gehört auch noch so ein bisschen in dieses Jahr, aber das ist meine Survival-Horror-Überraschung des Jahres. Das Spiel ist eine glatte 10 von 10. Da muss ich schon wirklich mit Gewalt nach irgendeinem Scheißdreck suchen. So, jetzt passt auf. Und zwar, was haben wir übersehen? Ich bin freundlich darauf hingewiesen worden und jemand hat sich wirklich sehr viel Mühe gemacht, mir da ein Video zum Schicken in die Kommentare und so weiter und so fort. Ich hab leider seinen Namen vergessen. Simeon, irgend sowas, keine Ahnung. Zwei Leute haben's mir geschrieben. Vielen Dank dafür, aber natürlich ärgert mich das jetzt im Nachhinein. Und zwar am Freitag waren wir ja in diesem Krankenhaus. Da haben wir ziemlich lang umeinander gepimmelt, da wo wir diese drei Zutaten für dieses Toxin gesucht haben und so. Und da haben wir einen Kelch gefunden. Und einen zweiten hätten wir noch gebraucht. Und den hab ich einfach eiskalt vergessen, dass noch, wir haben uns die ganze Zeit noch gewundert, oh, wir haben schon lang keine Katz mehr gefunden und lauter so einen Scheiß. Und da hat's eine Katz gegeben. Und den zweiten Kelch, den hätt's auch noch irgendwo gegeben. Und der war gar nicht mal schwer zum Kriegen gewesen. Das ist einfach eine Tür, eine unauffällige Tür, an der ich einfach vorbeigelaufen bin, glaub, 10-mal und hab nicht gespannt, dass wir da noch nicht drin waren. Und das Krasse ist, da ist erstens schon mal ein Core drin, der war ultra wichtig, ein Haufen andere Loot-Sachen und vor allem eine Waffenerweiterung für die Schrotflinte. Und das ist extrem ärgerlich. Das war nämlich dann eine doppelläufige Schrotflinten geworden. Das ist extrem ärgerlich. Ich danke für den Hinweis. Ich hab schon nachgeschaut. Wir kommen leider nicht mehr zurück ins Krankenhaus, weil das ein Zeitriss war und den haben wir abgeschlossen. Das ist ein bisschen bitter. Das ist echt bitter. Da hab ich in meiner, aber weil hat auch keiner dran gedacht. Ja, was ist denn eigentlich mit dem zweiten Kelch? Das hätt schon mal irgendeiner im Chat reinschreiben können. Fix. Billy, merci für den Zwickel, Alter. In 8 Tagen hat das Warten ein Ende. Horror Oktober. Nächste Woche Montag geht's mit Luto los. Am Mittwoch werden wir, da gibt's auch noch kurz was dazu zum Sagen. Ich hoff, da ist mir jetzt keiner böse, da müssen wir ein wenig schmatzen, was ich sehe. Und nächsten Montag geht's mit Luto an. Ja, das ist unser großes, etwas längeres Horrorspiel. Ich darf's jetzt einmal vergleichen mit Visage. Mehr mit Visage als mit Madison. Madison war sowieso, ich weiß nicht, wann jemals ein Spiel Madison toppt. Ich weiß nicht, ob's Luto toppen kann, wir werden sehen. Mein absoluter Endboss wird das mit den Aliens, aber das ist leider noch nicht erschienen. Leider, Gott sei Dank. Nächste Woche gibt's dann auch kein Cronos mehr, da haben wir dann auch fertig, egal wie lang das am Mittwoch dauert, wir spielen mal Cronos fertig. Ich hab zumindest Zeit bis um 3 in der Früh, dann muss ich fort. Das Alien-Spiel heißt übrigens They Are Here, richtig. Also wenn das kommt, selbstverständlich spielen wir das, aber es ist halt immer noch nicht da. So, aber was ich vorher grad gesehen hab, eigentlich hab ich ja geplant, Silent Hill f wird unser langes Horrorspiel. Ja, Horrorspiel, das ist ähnlich wie Cronos, ja, das ist ein Survival-Horror, Third Person und so weiter und so fort. Und da ist vorher der Test von der GameStar gekommen, den hab ich mir angeschaut. Freunde der Sonne, ich bin es leid, es nicht zu sagen, und ich hab's vorher schon so durch die Blume ein bisschen gesagt, Bruder, das schaut dermaßen schlecht aus, dass ich's Kotzen krieg. Also es schaut dermaßen. Ich bin es leid, es zu sagen, ich hab Silent Hill 1, 2 gespielt und geliebt. Das sind brutal gute Spiele, aber die sind halt 25 Jahre alt. Aber Silent Hill f schaut so dermaßen beschissen aus, dass wir uns irgendwas anderes suchen müssen. Da geb ich keine 70 Euro nicht aus für das, dass ich genau weiß, dass wir nach zwei Mal das nie wieder angelangen, weil wir einschlafen. Das hat weder, der einzige Horror, den ich da sehe, ist die Rucklerscheiße und das Kampfsystem, genauso wie ich es schon einmal gesagt hab, alles, was ich bis jetzt gesehen hab, die Viecher schauen zwar cool aus, aber die wie beim Zuhauen, furchtbar. Also fürchterlich. Naja, So, ja, bitte lehnen Sie sich zurück, drehen Sie den Sound hell und machen Sie die Unterhose breit und dann schießen wir ein paar Viecher ins Gesicht. Fortfahren. Hab ich jetzt schon öfter gehört, dass es ein Scheißdreck ist. Man weiß noch nicht, ob's ein Scheißdreck ist. Ich glaub, am Donnerstag kommt's raus und eigentlich war's geplant gewesen für diesen Freitag schon. Diesen Freitag gibt's keinen Stream, diesen Freitag bin ich fort, ja, Birgerin, Geburtstag, kurz Pimmelurlaub, kurz fort und am Montag bin ich dann wieder da. Freitags machen wir was anderes. Ja, eigentlich hätt ma das da in die Länge ziehen sollen und das dann jeden Freitag fertig spielen. Haben wir jetzt übersehen, es ist, was es ist. Da hab ich auch erst heut gewusst, dass Silent Hill ausschaut wie, weiß ich nicht, meine kleine Schwester, wenn's 8 Promille hat. So, Beliebig-Taste, hier sind wir. Wir schauen mir aus, bitte. So, wir sind, glaub ich, da schon in Richtung Kloster. Ja, genau, da haben wir noch gespeichert, haben wir Inventarmanagement betrieben. Ja, wir haben einmal Fire. 300 dieses, zwei Granaten, das können wir brauchen, das schaut gut aus. Was müssen wir überhaupt da? Finde die Kirche der letzten Tage. Die kann nicht so weit weg sein, 100 Meter die Richtung. So. Das ist übrigens auch das einzige, glaub ich, jetzt sind wir so 12, 13 Stunden in-game. Bei Cronos jetzt. Das Einzige, was ich da zu bemängeln hätte, Schauplätze sind sich sehr ähnlich und schauen immer recht gleich aus. Seine Erlösung steht bevor. Gesegnet seien jene, die zwischen dem Zorn des Herrn und der Erfüllung seiner Versprechen unterscheiden können. Haben Sie keine Angst, kommen Sie zu uns! Unter unserem Dach werden wir ihn gemeinsam empfangen. Wir werden uns seiner Barmherzigkeit anschließen. Die Kirche der letzten Tage. Ja, dann halt nur Indie-Games im Oktober. Können wir machen. Also ein Freitag im Horror-Oktober, der entfällt sowieso. Also am Freitag, da wird nicht gestreamt. Was grunzt denn mich da schon wieder an? Aber da kommt halt Battlefield 6 raus. Und da werden wir auch en Community zocken. Das muss einfach sein, das wird nicht helfen. Das wird nicht helfen, Kinder. So, irgendwie werden wir mir das drum, da, jetzt muss ich mal meine Tastatur anders hin, weil sonst fahr ich mit der Maus wieder dagegen und dann ist da so ein Krater, so ein blödes Eck. Dass ich da ganz furchtbar deppert, wenn ich anifahr, einfach dumm schieß. Kronos Birger verkauft den Wachturm. Was für ein Wach... Also. Ja, Kruzifix, wo geht's denn hin? Hab ich schon wieder irgendwo eine Leiter übersehen, wo man irgendwo... Kann man da irgendwie umspringen? Nein. Hab ich da schon wieder eine Leiter übersehen, möcht ich sagen. Nein, eigentlich nicht. Was haben wir in der Kiste drin? Kurzer Check. Kurzer Check. Kistige Kiste. Haufenweise Schuss für den Karabiner. Oh, leck, Alter, wir haben 135 Schuss für das scheiß Ding da. Und sonst haben wir eigentlich eh nicht. Ein Arbalest haben wir noch gekriegt, jawohl. Zwei Cores haben wir. Können wir mit denen was anfangen? Wahrscheinlich nicht. Arbalest, merken. Halloween-Stream. Halloween ist, glaub ich, sogar am Freitag. Ist das Jahr Halloween direkt am Freitag? Selbstverständlich gibt's da einen Stream. Da hätte ich Directive 8020 angesetzt. Das ist dieses... Ist da eine Tür, die ich nicht gesehen hab? Na. Ah, da ist ein Schlitz, wo wir vorbeikommen, hä? Kommen wir da vorbei? Ja. Passt schon. Sind wir schon da? Sind wir schon da? Fehlt sich nix. Wo, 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 wo? Nicht. So, heut wird ausnahmslos im Fressen ballert. Das ist alles, was ich weiß. Hier, lootiger Loot. Lootiger Loot. Lootige Energie, lootige dieses. Was haben wir da? Zusammengehörigkeit. Es tut mir leid, Liebling. Ich weiß, du wirst wütend sein, aber wenn dies tatsächlich das Ende ist, möchte ich meine letzten Augenblicke mit anderen in der Kirche verbringen. Oh ja, richtig toller Liebling. Ich weiß, ich war nie sehr gläubig, aber wenn nicht jetzt, wann dann? Ich habe Angst vor dem Tod. Gut, ist nachvollziehbar. Aber noch mehr Angst habe ich davor, in dieser Quarantäne allein zu sterben. Bitte ignoriere die Fernseh- und Radiosendungen. Es sind alles Lügen. Woher weißt denn das? Ich möcht Beleg. Quelle! Quelle wo? Es wird keine Hilfe kommen. Ich werde für dich beten, Helena. Was für Spiel? Was für Spiel? So, ich bin schon wieder dermaßen durcheinander. Es kommt übrigens auch Little Nightmares. Ah, das glaub ich, tät auch ganz gut passen an so Freitagen. Das ist mit Sicherheit auch nicht ganz kurz. Rockhopf Steff, merci dir. Der Birkberg, bin grad bei der Hälfte vom Freitagsstream. Geiles Spiel. Ist, wie gesagt, für mich ist das der Überraschungshit des Jahres. So sieht das aus. Also an Halloween, Directive 8020, das ist so wie, ist ein bisschen cheesy wahrscheinlich wieder, aber es ist eigentlich doch ganz nette Unterhaltung immer wieder. So, wie hat man jetzt den Scheiß lieber umgeschaut? X, so hier, wieso kann ich da nicht hinspringen? Wieso kann ich denn... Hä? Ist doch grad nicht gegangen, bin ich behindert? Also ja, ich bin behindert, aber weißt schon, wie ich mein. Was wird's denn? Hä? Was? Wieso geht nicht? Oh. Geh mir da rein. Oh, da schaut's nach Hirnbreibatzletten aus. Wem muss ich ins Gesicht schießen? Muss ich jemandem ins Gesicht schießen? Wir verpissen uns einfach ganz schnell. Is this a door? Nein, is es nicht. Einmal so. So, und dann verpissen wir uns sofort wieder. Oh, halt, stopp, da ist ein Comic-Heftel. Ah, wie haben die Spiele geheißen? Dark Pictures? Die Dark Pictures Serie? Das ist Directive 8020, das ist mehr so wie ein Film. Ja, das hat einen Haufen Jumpscares oder haben zumindest die anderen Teile gehabt, ich geh davon aus, das wird sich nicht recht stark ändern. Ja, und jetzt kann ich ein Pfotzen ans Tisch kehren, oder was? Haben wir da kommen? Müssen wir da hin? Da irgendetwa ein Stecker rausgeht. Kannst mir du nicht verzählen. Ja, doch, an den kleinen Stor da erinnere ich mich. Da waren wir grad, oder? Waren wir da grad? Ich weiß nicht. Ich geh da rein. Da schaut's doch gemütlich aus. So, grüß Gott. Sammeln, sammeln und studieren. Wie viel Schuss haben wir da? Sind 23, passt. Bitte etwas Loot, Fackel, Brennstoff, Granaten haben wir genug. Wie kommen wir da hin? Oh, die Musik ist schon wieder so. Emika Games, größer Dark Pictures. Das ist richtig. Aber so unendlich für Emika Games, ich hab auch ein paar andere Indie-Entwickler gefunden. Sollten wir uns aber vielleicht einmal da konzentrieren, nicht, dass ich da wieder jetzt eine Dreiviertelstunde lang irgendwo umeinander pimmel. Da war halt aber noch Devil in Me offen in der Dark, das ist absolut richtig. Schau mal, da wählen wir, das schaut vielleicht sogar potenziell ein wenig besser aus. Ich weiß genau, was du meinst. Wieso ist denn das da gelb angemalt? Kann man das immer sagen? Das ist wurscht. So, da scheint's aber nicht wirklich weiterzugehen. Springen wir mal da runter. Oh ja. Schrotmun im Scheißhaus drin! Nehm ich! Aber sonst geht's da eben nirgendwo weiter. Halt, stopp, da liegt noch was. So, kannst du vielleicht einmal Fears to Fathom im Horror Oktober spielen? Steht auf der Liste. So, die zweite Hälfte vom Horror Oktober ist Indie-Game-technisch noch nicht wirklich festgelegt. Also wir spielen auf alle Fälle Lightkeeper. Das kommt nächsten Mittwoch. Und es kommt Pieces of Me, das ist, glaube ich, von dem Emika-Typen und ist extrem gut bewertet. Das ist auch ganz neu. Und dann haben wir im Prinzip zwei Slots und zwei Freitagsslots, wo wir noch irgendwas anderes reinbauen können. Und es ist genügend da. Und in der zweiten Hälfte haben wir wahrscheinlich auch mit Luto durch. So, wie bin jetzt ich da hergekommen? Das gibt. Jetzt muss ich was probieren. Ach, das sind Schrotflintenschuss. Muss ich mir etwas sagen. Das gibt's ja nicht, dass ich jetzt da. Warte mal. Ne. Wie bin jetzt ich da hergekommen? Das gibt's ja nicht. Sauber schrodeln im Scheißhaus. Ja, vor allem, ich komm nicht mehr weg da. Was ist, was? Hallo? Hallo? Bin ich blind? Also wahrscheinlich ja, aber. Ah. Hallo? Wow! Did I lose him? He was not saved. Okay, ich hab Gänsehaut, fick dich. Bitte ficken Sie sich. Da drin ist Stress, ich hab's genau gesehen, da kannst du ihn haben. Arschloch, dreckigs. So, bin wach, kann losgehen. Was ist da wieder? Oh no. Das ist wieder das Scheißgegrunze von dem fetten Arschloch hier, da klangen's mir eh schon wieder. Oh no! Na, geh hin! Hab ich was zum Heilen dabei? Natürlich nicht! Liegt jetzt da nochmal so ein Arschloch drin irgendwo. Kruzifix, den hab ich nicht gesehen. So, jetzt konzentrieren wir uns. Wir konzentrieren wir uns. Die haben mit ihrem da schießen wir ihm ins Gesicht. Nahkampf verbessert. Wichtig. Wichtige Information, mir haben den Nahkampf verbessert, da muss ma immer mit zuhören. Sparen ma uns e Pistolenkugel, damit sich das rentiert. So, zuhören. I know it's not professional, but sometimes I'm afraid I've done the wrong thing by dragging you back here. Ist das der Siebert? Dangerous? David, please. Das ist der David. It might as well be happening anywhere else. Yes. Although, one thing bothers me. Why did it want to talk specifically to you? It's a he. He is a person. Oh, yeah. Yeah, sorry. This isn't the first time he's appeared here, is it? You knew him before the steelworks, didn't you? David, I told you. Ich kann übrigens von dem goldenen Ding nicht weggehen, sonst hört man's nicht. I need to know. Doch, das ist schon der Siebert. That was the moment we met. Oh, ist das ein Gspusi oder was? That doesn't mean we didn't know each other before. Siebert. Veronika. Frag nur, ich stell nur Fragen. Okay? Ist hier Loot? Hier ist kein. Oh, da haben wir noch was. Siebert, wo zum Teufel sind Sie? Rufen Sie mich sofort an, wenn Sie zurückkommen. W. Wahrscheinlich wieder die Veronika. Wollen wir den Stuhl auf die Seite diven? Was ist hier los? Oh. Loot-Kämmerchen. Da bauen wir uns doch direkt einmal was zum Heilen. Hätt ich gesagt gehabt. Was ist da drin? No! Ich brauch keine Karabinerpatronen mehr! Ist da noch was? Nein. So, jetzt aufpassen, wo diese Penner an der Wand hängen, weil. Naja. Penner an der Wand, ich sehe hier keine Penner. Na gut, jetzt haben wir schon einen Stack Pommes, schon wurscht. Das da ist nicht so Gaudi da. Ha? Das ist da nicht so Gaudi da, ha? Oder? Ja, mal da vorsichtig. Ja, und du liegst da auch nicht so Gaudi da. Lebst du noch? Ja. Machen wir mal Stickerl, Hirnbreibatzletten draus, damit nichts passiert. Das ist auch sehr seltsam. Dieses Konstrukt, glaub ich, haben wir noch gar nicht gesehen. So. Und irgendwo graben wieder Arschlöcher. Das ist alles nicht so Gaudi da. Gefällt mir nicht. Gefällt mir nicht. Come at me, bro! Show some So. Ich seh da nur Pro Gaming bis jetzt. Da schaut's schon wieder nach Stress aus. Oh, Lidl mit dem Fassel. Ja, ich hab mir schon fast gedacht, dass da muss ja noch ein zweiter kommen, wenn da zwei Fassel stehen. Da braucht du mir verzählst, oh, da drin schaut's nach Stress aus. Warum schaut's denn da schon wieder nach so viel Stress aus? Ich mag jetzt eigentlich keinen Stress, aber gut, wir haben im Endgame, Freunde der Sonne. Dass da Stress gibt, ist ja klar. Ja, ich wollte eigentlich nur eins, also. Oh, jetzt müssen wir fast was bauen gehen. Was bauen wir da? Pistolenmun. Scheiße, die können wir nicht bauen, dann bauen wir Schrotmun. Baust du mal eine Schrotmun. Schrotmun, Schrotmun, ja, bauen wir Schrotmun. Her mit der Schrotmun! Was ist da drin? Mittlere Heilung, das heißt nichts Gutes, Kinder, das wissen wir. I miss her. Didn't deserve her. I wanted to protect her. Feuer tut uns übrigens nix. Oh Gott, und gesaved wird auch noch. So, 9149. Da müssen wir jetzt vielleicht unsere Granaten einmal ein bisschen sinnvoll nutzen, weil das braucht mir jetzt keiner verzählen, dass da jetzt nicht gleich komplett. Ja, toll, danke schön. Rotes Fass. Nur die Ruhe. Wissen wir alle, was das heißt. Da hinten is allerdings a grüne, wenn ich jetzt hiegeh, gibt's wahrscheinlich, da is nochmal a rotes Fässel. Conflict Source 2. Für die brauchen mer das rote Fässel net. Scheiße. Scheiße. Wie viel holst denn du aus, du Arschloch? Ja, okay, dann mache mer's so. Lebt jetzt der immer noch? Da stehst gut. Oh shit. Ja, dann hilft's net. Muss ich dir leider den geben. Da hätt ich jetzt mit mehr Stress gerechnet. Das so. Einfach weil ich's kann. In die Fett neigestiegen. Du mir bist du immun hier, ja, so is klar. So. Dove incoming. Nein, nein. Ich bitte dich. Ist das der Backtracking-Shortcut? Jawohl. Dann is mer wieder hin. Jawohl. Ohne an die Depp. Natürlich. Natürlich. An die Depp, da wo mer mir schon dran, da was du noch in Abrahams Wurstkessel. So, jetzt tun mer mal speichern, bevor's wieder abkackt. Zero Day, das war jetzt net sonderlich schwer. Da hab ich jetzt eigentlich, da wenn jetzt noch ein paar andere gekommen wären, die aufrecht gehenden Kackfrisuren, dann hätt ich gesagt, ja gut, das is wieder ein wenig Stress, aber die kennen eigentlich net so viel. Muss ich mal so sagen. So, können mir irgendwas bauen? Schauen mer mal. Schauen mer mal, schauen mer mal. Kaufen, verkaufen, Pyromane. Mir kann mer natürlich die Granatenexplosion-Größe ausbauen mit die zwei Kerne, gell? Aber ich glaub, mir kriegen mer noch einen. Ich glaub, mir kriegen mer noch einen und dann Inventarplätze, glaub ich, braucht mer nimmer mehr, aber vielleicht ein bissel das da. Anzugintegrität, dass mer da nochmal ein bissel mehr Leben haben. Macht das Leben auch nochmal leichter. Nachladegeschwindigkeit. Was, da kann mer eigentlich einmal was. Einfach, weil mer's kennen. Einfach was, und da tun mer in Stabilität hin. Macht zwar überhaupt keinen Sinn net. Ölsiegel, Schrotpatron brauchen mer alles net, drauf geschissen. Baut haben mer auch alles, den brauchen mer net, haben mer noch net. Sicherheit speichern. Dann schaut das gut aus. Markus has subscribed. Mir werden da seit kurzem immer wieder, vergiss ich irgendwie, tu ich da einen Filter umeinander, was ich überhaupt net tue, steht auf einmal da drin, Macke hat ein Abo dalassen. Sag ich, Macke, merci dir, falls du das im Stream da hast, oder sag ich das auch, wenn das jemand außerhalb vom Stream tut? Ich hab keine Ahnung. Freunde der Sonne, ich hab da keine Ahnung, was weiß ich denn. Wow, habt ihr heute schon mal auf den Like-Button net draufgedrückt? Ja. Einfach weil es das, ach so, jetzt wart einmal. Müssen mer das da auch noch zusammenbauen, oder was? Bau dich doch mal zusammen, du! Oh ja, hab ich's zusammengebaut. Da wären auch Fässel gestanden, ich Vollidiot. Aber lassen mer's einmal liegen. Wer weiß, für was mer die noch brauchen können. War mit Sicherheit net der letzte Encounter. So, rein in die gute Stube. Ein bissel mitmachen. Da hat er in Kronos schon wildere Situationen topflos geschafft. Der Toni. Ja, der Toni hat Ahnung! Oh, das is die neue Mechanik, die mer gekriegt haben. Schalten mer mit X übrigens um. Das schaut wieder gar net gesund aus da. Schauen mer mal, wo mer hin müssen. Ah ja. Haben mer den Teufel dabei? Jawohl. Da, Mizi drin! Ja, Mizi drin! Wieso is da kein Mizi drin? Ich will doch nur die Mizi. Komm, mach den Bums auf jetzt da. Oh! So viel zum, mir kriegen mer schon noch mehr einen Kern. Sollte mer vielleicht zurückgehen und leveln. Ja, im Programm, ich brauch kein Level. Aber fucking hell, wo müssen mer hin? läuft mit dem Strom. Strom? Wo muss der Strom hingebracht werden? Ich weiß es nicht. Do spinn ich jetzt, oder was? Do widder irgendwo a kleinis Loch, wo ich, gehn mer mol in das Dierl do ei. Strom! Es geht immer, mit einsilbrigen, kurzen Wörtern geht das wirklich gut. Freunde, ab jetzt heißt es weder Brot noch Strom. Es heißt Brot und Strom! Ja. So vielleicht? Na, aa net wirklich. Elektriker, bitte Strom! Elektriker! Ich bitte um Strom! Is do drin wer, was ich net gesehen hab? Kann ich mir net vorstellen, weil der Bolzenschneider is eigentlich sehr optional. Da war ein Hinweis auf der Wand, da war Hinweis. Oh, Tatsache. Pilger von weit her. Bordrobot hat aufpasst. Ein paar haben schon dabei, die aufpassen. Sie haben völlig den Verstand verloren. Wenn das so weitergeht, kommen die Infizierten aus allen umliegenden Dörfern hierher. Verbarrikadieren Sie die Tür und verlassen Sie die Wohnung nicht. Halten Sie sich von diesen Psychopathen wie von Aussätzigen fern. Irgendwas schäbert sehr auffällig. Is das der Hinweis? Könnt mer do bei der Kantenmaler dort, ne? Oder, ne? Do spinn ich jetzt komplett, oder was? Muss ich vielleicht ins Fenster rein? Sehr geehrter Herr Funkentratzer, bitte um einen Strom! Warte mal. Ah, da is er. Ich weiß aber nicht. Okay. Okay. Warum erinnert mich das Spiel eigentlich an 2020? Was meinst du mit 2020? Oh, schlecht. Schlecht. Ah, Soundtrack is einfach aa fucking awesome. Gehn mer zurück zum Leveln. Inventar freimachen. Die Zeit muss sein. Es riecht nämlich da ordentlich nach Stress. Ah, jetzt, Zampalcheckis, du meinst natürlich die Corona-Zeit, ich versteh schon. Ja, es is ja, glaub ich, so ein bissel, glaub ich, es is aa Absicht, dass das dran erinnern soll. Das is eine wunderschöne Arena und das komische, wertvolle Ding, das kann ich natürlich da net liegen lassen. Wir haben Granaten, wir haben Feuer, wir haben genug Munition, hoff ich zumindest, ja. Schaut gut aus, dann legen wir den anderen Scheiß ab. Wir leveln mal unseren Anzug. Heilen wir uns mal. Können wir was craften? Nein, nicht wirklich. Machen wir das so. Jetzt tät mich was interessieren, ist das Ding so schlau, dass das die Kerne in meinem Stash zählt? Natürlich nicht. Man kann ja nicht alles haben. Verstehst? So, machen wir jetzt so. Weg damit. Weg damit. Kern her, Kern her. Der Metzger schreibt, warum immer Werbung? Weil YouTube immer mehr Geld. Dann bauen wir das Ding aus. Dann haben wir mehr Leben. Heilt uns das gleichzeitig? Oh, das heilt uns auch noch voll schon. Ja. Catman! Moin! Wird es nochmal Caps mit Bavarian Caps geben? Nope! Danke für dein Zwickel. Leider nicht. Höhlensiegel groß, da glaub ich, langen uns zwei mit mittel. Mir kann man natürlich auch die Arbalesten mitnehmen. Wenn jetzt da fünf Viecher kommen. Ja. Ich seh mich nämlich schon bis zum Schluss nicht einmal hernehmen. Nehmen wir mal mit. Wenn nichts passiert. Oh, wie tut man das Ding ausrüsten? Ausrüsten, ausrüstige Ausrüstung. So, hier, Arbalest, hier. To your face, bitch. Für was war die Bodenreparatur da draußen? Was die da? Dass ich da rumgehen kann. Das war die erste Reparatur. Und die zweite Bodenreparatur war das. Ich muss nochmal zurück, wir haben nicht gespeichert. The Loneliness schreibt, ich denk mir fast, warum. Es gibt natürlich einen Grund, da mag ich aber nicht öffentlich drüber reden. Der Grund. Oh, ist der wichtig, der Grund? Ein Grund mitunter ist auf alle Fälle, das war damals einfach was Exklusives, also so hab's ich gsehn. Also das war eine einmalige Sache. Mir haben ja eh drei oder vier Mal Sachen nachbestellt. Das war eigentlich gar nicht geplant gewesen. Und der nächste Grund is, wer damals ens gekriegt hat, das soll was Besonderes sein. Das war zum Fünfjährigen mit den Caps. Und wir haben ja wirklich sehr viel machen lassen. Bei Bavarian Caps waren die nicht sofort ausverkauft, bei mir schon. Und ja, es ist, was es ist. Und natürlich hat's auch noch ein, zwei andere kleine Gründe, wo ich vielleicht nicht ganz zufrieden war, und ganz einfach. Und ein ganz großer Grund ist auch, was, hab ich jetzt gespeichert? Hab ich wieder irgendeine Scheiße gelabert? Ich hab einfach nicht gespeichert, oder? Ja, werden wir schon nicht sterben. Werden wir schon nicht sterben, Kinder. Ha? Die Arena, die wird erst aktiviert, wenn wir wieder rausgehen. Hoppala, falsches Ding. Und einer der Hauptgründe ist, ich setz mich so oft da ein. Und ihr wisst es, ich sag das und ich sag das oft. Ich bin nicht hier, um das alles auszuschlachten wie bei den Behinderten. Unfassbar wichtig. Ja, das sag ich jetzt mal. Wie glaubwürdig ist es, wenn's 4 Jahr später, teilweise 3 Jahr später, immer noch Caps gibt und nochmal Caps und nochmal Caps? Es wird zu einem Jubiläum wieder was kommen, aber was anderes. Und da ist auch nicht mehr so lang hin. Das ist im Mai in einem Jahr. Das ist in eineinhalb Jahr. Ja, Kruzifix. Fast in eineinhalb Jahr. Nicht genau, ein bisschen länger, aber wenn ich's hinkrieg, das ist furchtbar wichtig. Aber so, nicht das. Stop it! Unterhosen. Aus Zeitung. Und was wird das? Das sag ich euch nicht eineinhalb Jahr vorher. Das ist was, was so noch nie gegeben hat. Das ist auf alle Fälle mal das Erste. So, leben diese Sp It's not the essences. Ja, es wird ja immer deutlicher sichtbar, irgendwas stimmt mit uns auch nicht. Wir haben ja irgendeine komische Verbindung zu diesem Hirnbrei-Barzletten-Scheiß. Das muss man einfach auch mal sagen. Ich mag jetzt da rein. Vielleicht gefällt dir. Nee, nee, nee. Du bleibst schön brav da liegen, weil sonst zerstückelt man dich, gell? So, dann werden wir sofort wieder zweimal Fackelbrennstoff herstellen. Nämlich ganz genau, dass da irgendwann ein Ries... Oh! Ach, man kann nur eine Arbalestmunition. Scheißendreck. Was haben wir denn da jetzt wieder? Da werden wir jetzt den Pistolenschuss opfern müssen. Das sagt ich. Warte mal. Gucken wir da mal nach. Man kann da echt nicht mehr Arbalestschuss. Da müssen wir den hergeben. Aber wir brauchen sowieso wieder mehr. God damn it! Wenn wir die scheiß Arbalestkacke da mitnehmen haben müssen. Das ist weg. Der Schuss ist natürlich um einiges wertvoller als, haben wir schon geprüft, gell? Da hinten ist was grün. Finde einen Weg, um die Kirchentür zu... Um Gottes Willen. Okay, was haben wir da? Müssen wir Objekte finden. Da haben wir einen Schädel und einen Kelch. Eine Sichel. Das heißt, wir müssen drei Objekte finden. Lesen wir mal. Sechs Engel stehen in Säulen, anmutig, hoch und groß. Ihr Schild und ihr Schwert direkt neben dem Tor. Das Kind sitzt links, die Sichel an seiner Seite, der Dreizack dort, wo der Kessel nie sein konnte. Über dem Kessel. Die eine Reihe ist aus Stahl geschmiedet, die andere fördert das Leben. Richtet sie richtig aus, dann werden sich die Türen mit Kraft öffnen. Das sind meine Lieblings-, das sind einfach Survival-Horror-Rätsel. Ja, Sachen finden, umeinander zipfen, was das eben ist. So, grün heißt normalerweise gut für uns. Solange die Tür nicht zugeht und rot wird. So, jetzt schauen wir mal. Da drin ist offensichtlich ein Save-Punkt. Das ist sehr gut. Dann haben wir den Arbalest-Scheiß nämlich sofort wieder weg. So sieht's aus. So, eins. Weg mit dir, weg mit dir, weg mit dir. Und den Pistolenschuss hätten wir eigentlich auch nicht weg da müssen. Ist da Loot drin? Ja, ja. Aha, aha. Was haben wir da? Oh, da geht eine Sicherung rein. Okay. Schaut mir wieder nach einem schönen Gebiet an, das. Da werden wir irgendwie durch müssen. Das werden wir schon hinkriegen. Ist da offen? Nope, das schaut nach Shortcut aus. Alles weg. Fists only. Wie wär's zum Jubiläum mit Birgersenf? Ja. Ja, genau. So, Schrotpatronen kimmen nur mit drei Stecken, oder? Ja, die tun mer weg. Passt, kimmen. Erst mal Treppen auf, hätt ich gesagt. Auf auf den Turm, oder was? Nee. Brauchen mer en Kircheturmschlüssel. Gibt's da was? Oh, da is wieder so e Essenz-Rück-Dingsbums da. Oder was auch immer. Kriegen mer schon. Du hast das eine Radio nicht mitgenommen. Sehr gut beobachtet, Resi Mike. So mag ich das. Schau her, für das hab ich euch dabei. Aber irgendjemand hätt mich wirklich am Freitag dran erinnern können, hey, was is denn eigentlich mit dem zweiten Kelch? Wahrscheinlich hat sogar jemand geschrieben, aber ich war dermaßen im Flow, dass alles bloß noch schäbert. Hab ich einfach vergessen. Wo war denn der Bums? Der war hinten draußen, gell? Den nehmen mer natürlich schon mit. Das Ding is en Haufen Kohlen wert. Außer da draußen geht jetzt der Punk ab, dann haben mer ein Problem. Holen mer uns das Ding. Bernie! Servus, Bran, Grüße an alle, lauter Gschubste da herinnen. Da sind sowieso nur Gschubste anwesend, das is ja klar. Hab ich das Ding nicht vorher schon zusammenbaut? Tu mir lieber wieder zusammenbauen. Tu mir lieber wieder zusammenbauen. Ich weiß, dass ich das noch einmal brauche. Hier, da hinten schreit was. War das nicht da irgendwo? Das is doch da irgendwo auf dem Auto gelegen, oder? Sag ich doch, schau her. Nimm mit den Schund. Militärradio, das war, glaub ich, sogar 3500 wert. Das is schon ein bissel was. Du kommst doch die Karabinerschuss verkaufen oder brauchst du die noch? Die geben, ich mag's mir nur aufheben. Vielleicht kommen mer am Mittwoch doch noch auf die Idee, dass mer eine Waffen entskillen und in das Ding hineinskillen. Dann können mer mit dem Teil nämlich umeinander laufen und haben 200 Schuss dabei. Das is richtig Achterbahn. Atomare Achterbahn is dann noch gesagt. So, jetzt gehen mer mal da hinten. Da, schau, da waren mer noch gar nicht. Vielleicht geht's da. Irgendwo muss ja ein Weg auf sein. Gibt's ja nicht. So, die Wotschken, die blieb da vorbei. Mei, gehört dazu zu Survival Horror. Musst halt einfach einmal zurück und das Teil abgeben. Es hilft ja nicht. Du, es hilft ja nicht. Du, es hilft ja nicht. Ran an die Maschine. Verkaufen. Militärradio 3,5 wert. Schau hin. Bums-Container. Und dann können wir uns eigentlich noch mehr Verbesserung kaufen. Vor allem da Stabilität. Zack. Und beim Hammer die Nachladegeschwindigkeit. Schau her, da können wir alles ein bissel besser machen. Können wir alles ein bissel besser machen. Wunderschön. Wunderschön, wo ist der Speicherpunkt? Da ist er. So, haben wir schon. Dann hast du noch einen Raum vergessen zum Durchsuchen. Am Anfang bei den Treppen war nur ein Raum mit Bretter zugenagelt. Mike, an den erinnert's mich, wie wir den ersten Rundumgang da geschafft haben. Akzeptiert den Wandel. Niemand hat die Absicht, eine Mauer zu bauen. Gar nicht, ich seh schon wieder Hirnbrennweizläden da erinnern. Fick dich doch! Oh oh! Oh oh! So viel zu, ich mach viel mehr Nahkampfschaden. Da. In der Schüssel gezeigt. War eigentlich klar, dass da irgendein Arschloch rauskommt. Fix. Okay, diese Tür ist nutzlos. Haben wir jetzt da einmal Schaden kassiert? Oh, nein, ich glaub nicht. Ah, so viel Schlüsselzeug. Schau mal, was ist denn da alles los? So, grüß Gott, ich war jetzt auch da. Und da ist es wieder. Oh. Und Jesus Christ schon wieder. Den Weg weisen. Pater Wojciech beschloss, zur Eisenhütte der Stadt zu gehen. Das war eine gute Entscheidung. Ich sagte ihm, dass die dort eingesperrten Menschen nicht ohne Grund in Quarantäne bleiben. Diese unerklärliche Krankheit, deren Ausbrüche überall in der Stadt auftreten, muss noch ansteckend sein. Ich habe versucht, ihn davon abzuhalten. Ich sagte, er sei noch zu schwach für eine solche Anstrengung. Gott wird mir seine Kraft geben, wenn ich den Gläubigen seine Worte überbringe. Ja, hat sich gehört. Versprach er. Versprach er, Entschuldigung. Diese Menschen brauchen uns, Eliza, sagte er. Pater sagt, die dort versammelten Menschen bräuchten vor allem etwas Normalität im Alltag, als ob sie das erreichen würden, wenn sie Gott plötzlich näher kämen. Er sagte, dass die anderen Schwestern während seiner Abwesenheit auf mich hören sollten. Er sagte, wenn wir überleben wollen, müssen wir eng zusammenbleiben und zusammenarbeiten. Ich werde ihn nicht enttäuschen, ich werde den Weg weisen. Das heißt für mich so viel wie, ich find nachher irgendwo eine riesengroße Horde von lauter gestorbenen Nonnen, die mich angreifen und zu Hirnbreibatzletten worden sind. Da war, oh, der bußwürdige Mann wird bestehen. Bußfertige Mann. Entschuldigung, mein Fehler. So, Jesus Christ, wie schauen mer aus? Da is es aber ganz schön heilig da drin. Hat net recht viel gebracht anscheinend. Das gute alte Sliden Christi. So, durch den Schlitz. Einen Bumscontainer. Schon wieder Lootplatz oder was? Was is hier los? Granaten nemm ich mit. Kannst du sagen, was mit? Da müssen wir den Strom hertüdeln. Strom hertüdeln. Shortcut. Is this a shortcut? Let me think. Haben wir da irgendwo, da is doch nirgendswo ein Strom in der Nähe, ne? Da is doch nirgendswo ansatzweise Strom in der Nähe, den ich gesehen hätt. Das is ein bissel sehr weit, hä? Da hat noch Energie. Nemm ich natürlich mit. Der Blut is angenagelt, ich bick da dran. Und da haben zwei Türen. Is da drin vielleicht noch irgendwo weiter? Ja, aber vielleicht hat der Mike schon recht an der Treppen. An der Treppen die zugenagelte Tür vielleicht irgendwie. So, da brauchen wir einen Schlüssel. Steht da, wo kann man da was lesen? Pater Voci, Bobon, Pfarramt. Oh, da haben wir noch was. Indisposition. Da Pater Wozniak derzeit unpässlich ist, sollten alle Angelegenheiten des Pfarrbüros an die diensthabende Schwester gerichtet werden. Wo hat denn die im Bunker? An der Treppen war noch eine zugenagelte Tür, sagst du? Der Dominik is wieder da, aber ich bin auch da, ich freu mich schon aufs nächste Horror-Game. Montag. Montag krieg ich die Strafe dafür, dass wir so viel Cronos gespielt haben. Mike, wo grob war das? Ich erinnere mich nicht. Im Safe Room is ein Strom. Ja, das muss schon die erste zu öffnende Tür sein dann da in der Nähe, gell? Irgendwie komisch, meilenweit weg kann ja das Ding net sein. Schauen wir nochmal. Stimmt, da drin war Strom, aber dazu müssen wir erst das Teil da. Warte mal. Was, ja nicht. Ach, das muss gar net an der Wand entlang gehen. Das muss im dreidimensionalen Raum nah genug dran sein, dann funktioniert das. Wie viel sich in die Boinkerl kommen. Hä? Ja, und jetzt, wieso muss ich denn da schauen, dass... Hä? Geht das nur auf bestimmte Oberflächen oder wie versteh ich den Bums? Geht das nur an die Metallwänd da, versteh ich das richtig? Ich hab keine Ahnung. Ey. Is ja wurscht. Is ein Kas. Und da is schon wieder ein Kern. Scheißen sie uns aber zu, du. Was haben wir denn da wieder? Hier kann ich jetzt schon wieder nicht, mein Kruzifix. Hätten wir uns da einen Inventarplatz gekauft. Sackel Zement nochmal. Oh, jetzt is wieder ein massive Shortcut off, das passt. Kiste, Kiste, eine Granaten weg, Kern weg und dann haben wir wieder fit. Schlüssel am Tisch, hab ich schon gesehen, ich hab noch nicht aufklappen können, weil das Inventar voll is. Bin schon unterwegs, tun Sie sich nicht hinunter. Jetzt ist die Frage, was für einen Schlüssel das wir finden. Schauen wir mal da. Ein alter Schlüssel, der die Tore des Friedhofs öffnet. Wer zum Ficken der fucking... Wo ist ein Friedhof? Na, warte mal. Ah, wunderbar. So, wann geht jetzt da heraus die Gaudi los? Mag's eigentlich gar nicht wissen. Uh, der grunzt. Na, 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 Freundchen. Du bist ja lustig. Hm? Du bist ein lustiges Kerlchen. Ganz blöd sind wir auch nicht. Zum Herschenken haben wir's auch nicht. Sieh es, sieh. Wo ist der Friedhof? Jetzt schauen wir mal, da haben wir doch vorher da hinten eine Tür gefunden, die zugesperrt ist. Oder nicht? Jetzt probieren wir einfach mal eiskalt ihn da. So ist das. Das ist nicht. Alex Berger schreibt: Servus mitenand, grunz, grunz, Motherfucker. Sicher ist sicher, vor ein paar Jahren hast du gesagt, alt, fett und langsam. Jetzt sag ich Pro-Gamer, Pro-Gamer und Pro-Gamer. War's das schon? Geht's da zum Friedhof? Lass mich mal schauen. Haben wir da irgendwo e zugesperrte Dier gehabt? Net, gell? Ich weiß, dass wir noch irgendwo en Schlüssel gebraucht haben, aber ich weiß nimmer wo. Instant Map da hinten, glaub ich, hä? Na, da waren wir schon. Und dann ein Scheißhaus-Ding da drin. Ah, scheiße, das war net die Treppe rauf. Stimmt, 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 stimmt. Im Glockenturm haben wir, aber das schaut mir net so nach Friedhof an. Probieren wir das. Da hinten schaut's mir nach Friedhof an. Da waren wir auch noch gar net. Was grunzt denn da so behindert? Lass mich in Frieden, bittschön. Ja? Die Viecher sind alle tot. Ich hab jetzt schon dreimal nachgeschaut. Du bist auch tot. Ja, was bist denn du für ein ekelhafter Penner? Was bist denn du für ein Altstock? Bist du grün gewesen? Ich hab noch gar net geschaut, ich Vollidiot. Ich ziel einfach bloß drauf und schau gar nichts. Das nehmen wir natürlich mit, du. Schau her. Aufzwicken funktioniert net. Or so you think of yourself. Feinster Loot! Wo ist die Miez? Frag ich mich. Was haben wir da? Kennt keine Angst. Brüder, Schwestern, freut euch. Denn der Herr erlaubt uns in seiner Lahmgut, hätt ich jetzt fast gesagt, in seiner Langmut und Barmherzigkeit unseren Glauben vor dem Ende der Zeiten zu beweisen. Die Narren sind diejenigen, die den Wandel fürchten, durch den der Weg zur Erlösung und zur Gemeinschaft mit unserem ersehnten Vater führt. Lasst uns für sie beten, weil sie hochmütig glauben, den vor langer Zeit im Heiligen Buch prophezeiten göttlichen Plan stoppen zu können. Fürchtet euch nicht, denn im und durch den Wandel wird unsere Erlösung geschehen. Und wenn wir bald vor dem Vater stehen, wird er uns zu sich holen. Legt eure Angst ab und lasst euch von Gott neu erschaffen. Warum ich das jetzt so gelesen hab, das weiß ich nicht, aber ich hatte das Bedürfnis. Und der Vater hat uns erhört, denn er gab uns Miezi. Miau, miau. Motherfucker. How did you get here anyway? It probably wasn't easy to get, was it? Ein rostiger Schlüssel, ein Schlüssel zum Büro vom Pater Wojniak. Best nächste, Miezi! Miezi, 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 Miezi. Schad, dass wir die anderen Miezi net gefunden haben. Das ärgert mich, das ärgert mich wirklich. Aber natürlich vielen Dank an die zwei vor allem, die uns das da reingeschrieben haben. Können wir was bauen? Können wir was bauen? Ich höre die Glocken läuten. Ist das gut oder schlecht? Ach du Scheiße. Tu mir ein bissel Pistolen hin und her. Das kann ich schon. Was ist denn da? Da hängen da Leute oder da ist da tot oder was ist denn? Toll! Wow, danke schön! Schrott-Upgrade, aber egal, Miezi. Absolut korrekt. Absolut korrekt. Warum ist da so ein Seitengang? Das macht überhaupt keinen Sinn. Ganz hart, ja, ja, ja. Also es ist net ganz ohne das Spiel. Dert's euch einmal net hinunter, gell? So ist es auch net. Also zum Durchzipfen. Oder einfach ein schöner Body Horror. Ich liebe es. So ein schöner Gore. Ein bisschen, aber da kommen wir am Schluss, wenn wir es durchgespielt haben, dazu. Ja, das Fazit kommt zum Schluss. Ich weiß ganz genau, was da eingeschlafen ist. Ihr Wichser. Are you the false prophet? Or are you the beast? You made us look him in the face and be frightened like the worms we have grown to be. Seek us out. Net! Fuck. Hammer's jetzt? Everything left here has become its opposite. Die scheiß Karabiner, Mann. Muss ma doch noch umbauen. Ja, genau. Also, ich hab da e bissel, e Ticken besser hätt ma's mache kennen, aber ma kann ja net alles haben. Jetzt hab ich's doch wieder genommen, ich Trottel. Granaten, beste Waffe. Falls jemand das erste Mal dabei ist, ich ziel deswegen auf jede Leiche, weil dann so ein kleines grünes Lamperl an meiner Pistolen leuchtet, falls das Viech am Leben wäre und aufstehen könnte. Verstehen Sie? Die Frage ist jetzt, wo's da herin weitergeht. Ich seh nämlich da nichts, wo's weitergeht. Da. Hashtag Zero Depth, meine Damen und Herren. Und mindestens ein Like is es auch wert. Ah, hat schon passt. Hat ma schon lassen können. Hat ma schon so machen können. Die Frage ist, wo's da weitergeht, Kruzifix. Willst du mir nicht verzählen, dass ich jetzt da reingegangen bin und ich krieg nur aufs Maul? Das Ding da mit. Hoppala. So, wenn jetzt die Gaudi nochmal losgeht, dann wird's interessant. Zurück zum Pfarrer. Nein, nein, nein. Das machen wir, müssen wir sowieso wieder zurück. Irgendwie, irgendwo müssen wir sowieso wieder zurück aus. Das ist die Frage, ja, genau. Sehr gut, da ist natürlich wieder kein Loot drin, danke auch. Wo muss die Bumsbude hin? Wo muss die Bumsbude hin? Bumsbude, wohin? Ist das außerhalb vom... Bruder, da steht ein Wanderer drin, der noch lebt. Okay. Wo muss der Strom hin? Wo muss... Ah ja. Hätt ma halt den Schalter mal gescheit biegen, was ist mit dir? Fahrerschlüssel, ja, ja, wir müssen sowieso wieder zurück. Aber jetzt halt haben wir da noch im Rondell. Here to rejoin with the others? No. No. This one is different. We could Mei Blut. What have they done to you, child? Has the arrogance of the fallen twisted not only your body, but your mind? Wulfric, 900 Zuschauer, 300 Likes. Haut's mir den Like-Button nei. Da, das, was der Wulfric sagt. Merci für den Zwickel, Alter. Danke dir. Kuss auf die Nuss. Weißt, weil die andere Scheiße net schon gelangt hat, jetzt rennen wir in irgendeiner scheiß Gruft umeinander. Oh no. No, no, no. Da, kaputte Taschenlampe, immer ganz schlecht. Ach nö. Ich möchte das nicht! Nicht! Blend mir mal dei Taschenlampe an! Ach, kick. Es ist übrigens auch was, wenn du zum Beispiel, ich kündige einen Stream an um 3 Nachmittag. Dann kommen die Ersten und machen 10 Likes drauf. Und du joinst da und machst aber dann bis auf die Nacht, aktualisierst du die Seiten nicht, dann zeigt's dir die Likes nicht an, glaub ich. Was ist denn das da? Warum muss man da so rundum laufen? So, das mag ich schon wieder gar nicht. Gleich kommt Killer noch nicht, gell? Ich hab auch das Gefühl. Jetzt muss ich dann Draugr zusammenschießen. Das ist doch alles kein, das ist doch. Vor allem das da mit die Löcher da in der Wand drin, das ist doch kein Zufall nicht. Ja, ist kein Zufall. Das ist kein Zufall. So, schieben wir's oder ziehen wir? Ich schieb's einmal. Ah! Hör doch dei Fotzen an! Da ist e Tür mit Brill davor. Ach Gott, ich mag jetzt in dem engen Gang. Scheiß, da mag ich nicht mit irgendwelche Arschlöcher kämpfen, was? Ah, ja. Und das Ding kannst du dei Birn so lang ohne drehen, wie du willst. Du bist tot. Okay, chill, da hängen wieder Idioten an der Wand. Das war dumm, ich hab nicht geschaut, ob er grün ist oder nicht. Wo ist denn der Lebendige? Can, merci für den Euro, Schluss jetzt, ich muss aufpassen jetzt. Ich hab das Gefühl, das tu ich jetzt einfach. Nein, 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 Freundl, nein, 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 nein. Hab jetzt in die Wand eingeschossen, ja, jetzt hab ich Glück gehabt. Und schon haben wir den Schuss, den wir vorher gespart haben, im Nahkampf wieder verschissen, weil ich in eine unsichtbare Wand einschieß. Und dann vor einer Tür stehe, die nicht aufgeht. Herzlichen Glückwunsch. Der Pfaffen-Mutantensepp, ja, wie viele Pfaffen waren denn da herunten? Die Nonnen sind offensichtlich an der Wand festgewachsen. Na gut, gehen wir. Was ist da los? Da was los? Nee. Oh je. Acht Schuss. Ich hab das dumpfe Gefühl, wir sollten uns irgendwas zusammenbauen. Zwei Granaten. Oh, wir brauchen den Fackelbrennstoff. Unbedingt. Wird schon gehen. Komm schon, Can, merci dir. Ich hoffe, ich hab keinen übersehen. Gefällt mir nicht. Oh, ist was gelaufen. Wo immer da gelaufen ist. Jetzt gehen wir erst da rein. Gibt's jetzt schon mitten im Stream Werbung, oder wie? Herr Zamperl, das ist wichtig. Das ist unfassbar wichtig. Ihr müsst mir sagen, ob das im Video kommt oder ob das im Chat kommt. Das ist beides nicht das Gleiche. Das im Chat ist seit, ich sag mal, wann haben wir das das erste Mal gemerkt, dass im Chat auf einmal Werbung kommt? Während dem Stream, ganz wichtig. Das hab nicht ich eingeschaltet, das kann ich aber auch nicht ausschalten, weißt schon? Oh Gott, da ist gespeichert worden. Warum ist da gespeichert worden? Nein, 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 erst gehen wir eine andere Richtung. Da. Im Video ist das nicht möglich. Das mag ich behaupten, das ist nicht möglich. Wenn das nochmal passiert, dann möcht ich den Screenshot. Vor allem, eigentlich während der Sommerpause ist wahrscheinlich das gekommen mit dem Chat. Aber ich hab automatische Werbung während dem Stream immer deaktiviert. Immer. Nach dem Stream ist das natürlich was anderes. Kannst mich schon lang trollen mit deiner, also ich mein jetzt nicht die Zampel, wie man's spielt. Feuer und Licht. Segne mich, Vater, denn ich habe gesündigt. Meine letzte Beichte war gestern. Das ist jetzt wirklich schwer zu sagen. Ich fühle noch immer, dass der Zweifel meine schlimmste Sünde ist. Allmächtiger Gott, ich weiß, dass du mich führst und mir Zeichen schickst, um meinen Glauben zu prüfen und zu stärken. Und doch schwanke ich, denn dieser Weg der Prüfung und des Leids ist nicht das, was ich mir unter der Einheit des Christus in Christus vorgestellt habe. Die Einheit in Christus stellt sich der Herr Pfarrer auch anders vor. Aber da die Welt untergeht, ist es offenbar so gewollt. Es ist nur so, so naiv es auch sein mag, ich hab mir immer Feuer vorgestellt und Licht. Vielleicht steht uns das noch bevor. Vielleicht kommt das Licht, wir hoffen es. Diese und alle unsere Sünden bereuen wir. Bei mir kommt's im Video, da ist das halbe Bild dann Werbung und die andere Hälfte Video. Es kommt nicht im Video, sondern das ist der Chat. Ja, bei dir geht dann auch automatisch der Chat auf. Klick nämlich das Ding mal weg und dann ist der Chat. Das ist halt neu und das kann ich leider nicht verhindern. Aber dass du einen Stream nimmer hörst und nimmer siehst und eine Werbeunterbrechung kommt, so wie man's von Videos halt kennt auf YouTube, das soll halt eigentlich während dem Stream nicht passieren. Firefox ist dein Freund und Adblock ohne Nerven. Ich versteh auch nicht, was alle für ein Problem mit dem Chrome haben. uBlock geht immer noch. uBlock Plus geht halt nicht. Das ist dasselbe in Grün. Herr Thallinger, merci für 18 Monate. Habe die Ehre, schönen Gruß aus Oberösterreich. Kommt einmal Dying Light: The Beast. Das ist vielleicht was, was man an den Freitagen spielen kann. Anstatt Silent Hill. Weil Silent Hill schaut wirklich. Reden wir nach dem Stream. Herr Thallinger, möglich. Mag ich noch nicht versprechen. Hab ich schon mehr oder weniger in meinem Bin-wieder-da-Video, aber ist sich nicht ausgegangen. Da kam Kronos und hat gesagt, 10 von 10. Muss ich fertig spielen. Hilft einem nicht. YouTube Premium Regel. Ja, ja. Den Pistolenschuss triggert sie nimmer aus. Oh, da ist aber. Da ist wieder ein Haufen Benzinkanister. Kack. Oh je. Oh. Ah, das nehmen wir mal. Scheiße. Eigentlich müsste man zurück. Ich glaub, dass ich die Karabinermun wegschmeiß. Und erst mal, ja, jetzt schmeiß die Scheiße da weg. Kein Platz für den Bums. Haben wir bis dahin noch einen Platz? Ja. Ich darf jetzt auf keinen Fall das Inventar voll werden lassen, weil mir da unten ist das erste Ding gehängt. Habt ihr das gesehen? Ah ja. I see, I see. Und da gibt's dann Stress, wenn ich da wahrscheinlich runterspring. Und wenn ich das Ding da jetzt nimm, gibt's wahrscheinlich auch Stress. Machen wir gleich Stress, oder? Schauen wir mal. Ja, das ist eigentlich ein netter Choke Point da. Da kann man sich eigentlich einerstellen und warten, bis sie alle daherkommen, die Idioten. Da war ein Loch in der Decke. Ja, machen wir mal, wie machen wir da? Wie machen wir da? Wie machen wir das jetzt da? Kann ich da? Tatsächlich kann ich da hinschießen, ja. Und dann müssen wir nauf. Und dann ist die Frage, ob der Stress losgeht, wenn ich das Ding da oben aktiviere oder wenn ich das Teil rausnehme. Schauen wir erst da, vielleicht findet man noch eine Miezi. Erst die Miezi! Conflict. Oh fuck. Mistakes were made. Konzentration! Wird schon. Zero Damage. Ab jetzt wird eingeführt: Zero Damage, Damage. Also die Pimmler kommen nochmal. Dann haben wir ein Problem. Ein Stück einer Statue aus Gold. Das ist das kleine Baby. Zero Damage! Damage! Damage, Damage! Oh, nicht so schlimm. Das Problem ist, dass wir keine Pistolenmunition mehr haben. Aber das ist gar nicht so schlimm. Wieder das Scheißding. Weg jetzt mit dem Dreck von scheiß Karabinermun. Haben wir so viel, dass ich nicht weiß, wohin damit. Easy! Cheesy! Sag ich mal, lass mich raten. Oh. Hier ist aber ordentlich Hirnbrei-Basleten drin. Schau, was ist das mehr? Nee. Haben wir nicht. Haben wir da, Heilung nehmen wir mit. Hör mir auf mit der Scheiße jetzt! So, das Baby nehmen wir mal da rein. Das haben wir alles dabei, dann haben wir noch einen Slot. Das ist gut. Schaut mir fast so, als müssen wir. Uh, noch mehr. Noch mehr Kern. Was haben wir da? Wo ist denn jetzt der Typ hin? Achso, der ist wieder verschwunden. Was ist denn das? Hebel. Eine starre Stange, die Teil eines mechanischen Geräts ist. Na, nicht noch mehr Item mehr! Ah! Himmelsacker! Kann man den verkaufen? Ist das was Neues? Natürlich wieder nicht. Höhlensiegel, können wir was leveln? Können wir noch mal was leveln? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Im Hammer drin, da kann man mal noch mehr auf ein Munitionsding warten. Schaden tät auch nicht schon. Weißt was, sparen wir uns unsere Energie mal ein Stückel. Kann ich da speichern da drin? Ja, kann ich. Und als nächstes tun wir uns doch nochmal einen Inventarplatz her. Verdammt nochmal. Fix. Oh, da liegt auch noch was. Was ist das? Ja, das ist die Pimmelmun, die braucht kein Mensch. Schalten wir das Ding dabei mehr ein. My target was organizing a kind of humanitarian refuge in this place. When the change began to manifest, everyone was welcome here. Despite the common knowledge about the process of change, people were still in direct contact with each other. There was no fear. Oh, wir müssen die Essenz von dem Pfarrer finden, oder? Wie viele Kerne haben wir? And being coordinated. Initial investigation confirms that it was my target that was at their head. Such is our calling. Sperren. Die Erscheinungen hast, weil die Essenzen auslaufen, hat der Charakter, glaub ich, mal gesagt. Ja, das hat der Wart, der Warden hat uns das erzählt, ja. Da hast du absolut recht. Ich weiß nicht so recht, wo wir hin müssen. Wir müssen da auf. Wir müssen jetzt aber nicht wieder zurück, also. Ich meine, das Baby haben wir. Wir haben einen Schlüssel. Einen Schlüssel zum Pfarrer haben wir gefunden. Das macht einmal noch mehr eine neue Tür auf. Das war aber, das glaube ich, ist nicht. Da hinten ist es noch gegangen. Oh, haben wir auch noch. Daumen nach oben. nur sechs Schuss. Die kleine Boinker. Da hängt einer. Und da hängt noch einer. Hat sie schon, die Mistgrippen, die Kreisligen. Die kleine Boinkerl, die springen, nerven am allermeisten. Und sonst geht's jetzt da net weiter. Für das hat's en ganzen Hebel als Item gegeben, oder was? Das brauchst du mir net verzählen. Das brauchst du mir doch net verzählen, dass das bloß ein optionaler Weg ist da, oder? Anscheinend ja schon. Nur die mit Stacheln springen, das ist mir noch net aufgefallen schon, ja. Und da gibt's sonst nix. Kann ich net glauben. Find ich einen Weg, um die Kirchentür zu öffnen. Na gut, dann werden wir wieder zurück aus müssen. Ja, aber das Gefühl, dass wenn wir jetzt da zurückgingen, Schlüssel für den Pfarrer sein Raum haben wir noch, vielleicht geht's doch da weiter. Aber den hat ja Mizi droppt und die Mizis sind ja optional. Das ist ja nie, wie soll ich sagen, das ist ja nie der verpflichtende Weg, wenn man so will. Schauen wir mal. Schauen wir mal, auch da noch mal kurz. Nicht, dass wir irgendwas übersehen wieder. Ja, aber da hinten ist es auch nicht weitergegangen. Gehen wir einfach mal zurück. Du hast den Kern gekriegt? Ja. Ich glaub, die Mizi war nicht optional. Ja, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Aber schauen wir mal. Wir werden's rausfinden. Haben wir jetzt drei, hab ich drei Cores? Ich weiß ich auch nicht. Dann gehen wir mal zurück zum. Haben wir da schon ausreichend überall durch? Weil da die Tür lässt sich auch nicht aufmachen, da, oder? Na, die lässt sich aber nicht aufmachen. Jetzt schauen wir mal, ob man da von der anderen Seite irgendwie hinkommt. Vielleicht laufen wir ja quasi da rundum. Ja, der Zipfel Adam, die pimmelt auch immer noch da hinten umeinander. Und dann wird der Inventar. Was? Was passiert? Wo? Haben wir da schon hin? Keine Ahnung. Ja. Haben wir schon alles. Da, die Geschiss. Aha! Aha! I see, I see! Müssen wir mitnehmen. Liegen lassen wir nix mehr. So, wieder gleich schon, wie es ist. So, ist da irgendein Pimmelberger herin? Nein, aber ein Haufen Zeug. Haufen Zeug! Hat sich schon rentiert schon. Ja, hat sich rentiert, hat sich rentiert, hat sich rentiert. Hat sich rentiert, rentiert, rentiert. Und haben wir sonst noch was? Na, da war's jetzt natürlich cool, wenn ich da umspringen kann, aber das kann ich nicht. Gibt's sonst irgendeinen Shortcut da aus der Bumsbude? Na gut, dann halt nicht. Easy. Kriegen wir schon. So, jetzt raus aus diesem Scheißdreckskeller. Mir gelangen's komplett, das sag ich. Mit komplett mein ich komplett da. War schon oft gewesen. Ne, da geht's dann so rundum mit den Löcher da drin. Wenn man da reinschauen kann, das ist komisch. Komisch. Ja, der Nickel, ne, der ist übrigens der Einzige, der Ahnung hat. Mizis sind nie optional. Absolut korrekt. Komm ich zu dem Typen irgendwie? Der blinkt zumindest grün. Aus dem kriegt man normalerweise immer eine Essenz raus, aber wenn man nicht hinkommt. Aber wenn wir uns die Fotzen ans Tischeckerl hindreschen können, dass du sagst, leck mir am Arsch, hat sich der seine Fotzen ans Tischeckerl hindroschen. Gut, das war auf alle Fälle die erste von drei Statuen. Wenn ich jetzt wieder zurückgehe und da draußen geht's wieder zu beim Affenstall, dann speib ich, das sag ich dir, wie es ist, da liegt noch was. Wieso sagt noch keiner was dazu? Ah ja. Hat schon seinen Grund, warum da noch was liegt. Irgendwas Fetts grunzt da. Die ganze Zeit schon. Ich geh. Ich geh nach Hause. Ich geh nach Hause. Bürger geht nach Hause. Okay, ciao. Okay, tschüss. Dass da kein besseres Backtracking gibt, wundert mich. Ah, hör auf damit! Das is richtig narrisch, wie mir jedes Mal über die Schultern eiskalt der Scheißdreck runnerlauft. Zum Kotzen. Geil, aber zum Kotzen. Die unendliche Hassliebe. Also ich mein, da hört die ganze Zeit mit, dass die jetzt da auf einmal aufgestanden sind, du, gell? So, die stecken wir jetzt gleich mal da irgendwo ein. Wo gehört der Sohn hin? So, hier, Schild, Schwert, Kind sitzt links. Die Sichel an seiner Seite. Links. Wo gehört das Schild hin? Schild und Schwert direkt neben dem Tor. Links, rechts vielleicht, hä? Aber die Dinger kann ich nicht außer da, oder? Doch, kann ich schon außer da. Warte mal. Direkt neben der Sichel. Da hätt ich jetzt einmal gesagt gehabt, da stecken wir jetzt das. Ja, ich hab das scheiß Baby nicht dabei. Ja gut, dann halt nicht. Okay, ciao. Unangenehmer Sound. Halt dei Maul. So, was können wir weg? Da, hoppala. Jetzt pass auf. Jetzt müssen wir erst einmal einen Inventarplatz bauen. Phase 1, Inventarplatz bauen, verkaufen, Militärradio, weg damit. Haben wir eh schon fast wieder 10.000, schau's da an. So, dann tust, das tun wir weg. Gibst du Kern, gibst du Kern, gibst du Inventarplatz. Inventarplatz plus, oh, wie kann man nur, nein, mehr Lehm brauchen wir nicht. Mehr Lehm brauchen wir nicht. Da bauen wir uns das und wir warten auf alle, also entweder warten wir auf den Schaden für Pistolen oder wir warten auf den Schaden für, boah, da gibt's halt auch nochmal 40 Damage oben drauf, das sind wieder 10, 11, 12 Prozent. Und da gibt's, oh! Normalerweise haben wir immer plus 10 Schaden gekriegt, jetzt kriegen wir plus 25. Das ist jetzt zwar halb normal. Da müssen wir drauf sparen, das wird uns nicht helfen. Das wird uns nicht helfen, Freunde der Sonne. So nicht. Zweimal das, zweimal das. Wir haben ja den Heavy auch noch, seh ich grad. Wir haben ja noch zwei Schrotflintenbumsereien. Ja, Karabiner brauchen wir alles nicht. Wir nehmen uns das Kind mit, das stecken wir rein, das nehmen wir mit und zwei Höhlensiegel Mittel nehmen wir mit. Das passt gut. Das passt gut. Ah, Inventarplatz sind so beschissen wichtig. Das ist. Was ist nun mal so, ne? Schauen wir da mal, da waren wir schon. Da haben wir den Strom schon hergezwirbelt. Wollen wir zum Pfarrer sein Zimmer, oder nicht? Wo ist es? Also jetzt stecken wir erst mal das Kind ein. Rein mit dem Kind! Ich hab so eine Vermutung. Das können wir ja schon mal so anordnen, wie wir meinen, dass passt. Sichel. Ach, die Sichel ist fest. Schildenschwert direkt neben dem Tor. Das Kind sitzt links, die Sichel an seiner Seite. Na, dann gehört das Kind halt da hin. Blub. Ja. Und der Kessel, der drei, was ist denn da wieder los? Der Down Limit! Merci dir. Stimmt, Chef, alle Mitzis sind Pflicht, besonders die von der Vereinigten. Der Down Limit. Was denn jetzt? Diggi, was ist jetzt los? Okay. Okay. Das können wir einsammeln und ich glaub, das gehört da hin. Mal nochmal schnell lesen. Sechs Engel stehen in Säulen anmutig hoch und groß. Ihr Schild und ihr Schwert direkt neben dem Tor. Das tät für mich eigentlich heißen, dass links und rechts das Schwert ist. Das Kind sitzt links, die Sichel an seiner Seite. Die Sichel kann ich aber nicht bewegen. Also muss ich's links daneben hin tun. Der Dreizack dort, wo der Sessel nie sein konnte. Wo konnte denn der Kessel nie sein? Mit dem Kessel her, wo konnte denn der Kessel nie sein? Was weiß ich denn? Nee, das werden wir dann schon rausfinden. Jetzt suchen wir erstmal die anderen Dinge. Wie lang geht's? Es ist, wo? Es ist einfach, es ist unfassbar, es ist schon wieder 9:30, Alter. Ja, Mister Downlimit übrigens nochmal aufrichtig Dankeschön und anständig Dankeschön. Ja, was soll ich sagen? Es ist jetzt schon wieder 9:30. Mir suchen mal die Objekte noch. Ich glaub, dass das Kircherdierl ist ein netter Cliffhanger. Da müssen wir rein. So. Und jetzt haben wir im Putzkammerl, hä? Ja, das hab ich mir schon gedacht, da schaut's nicht so aus, als tät's irgendwie groß weitergehen. Ein Schlüssel, okay. Vielleicht auch schon. Vielleicht auch schon. Who knows? Whose knows? My nose, his nose, her nose, everybody's nose. Sonst irgendein Bums, Mizi hätt man schon einstellen können da. So, was haben wir jetzt da alles? Das da brauchen wir wirklich nicht. Schlüssel. Hebe nehmen wir dazu. Oh, die Schrupp. Na, schmal. Bitte keinen Käse machen jetzt. Na, da müssen wir nicht rein. Jetzt können wir das Zeug haben, dann können wir in den Glockenturm mal rauf. Ah, der grad gelitten hat übrigens. Wer wird denn den gelitten haben? Irgendein fetter Huren wird den schon gelitten haben. So, weg damit. Den nehmen wir mal mit. Wir haben ja zwei Slots, das schaut eigentlich ganz vernünftig aus. Haben wir da irgendwas, was wir brauchen können? No, nicht wirklich. Nicht wirklich. Genügend Energie haben wir auch nicht. Speichern schadt nie. Speichern schadt nie. Wir müssen auch noch ein wenig Fleisch für Mittwoch lassen. Ich weiß, dass wir nämlich sehr weit sind. Und sonst haben wir mit gar nichts mehr zum tun. Das war ein wenig ärgerlich natürlich. Das ist ja klar, das ist ja klar. Du. So, Schlüssel aufgesperrt, den Bums. Was ist jetzt da drin los? Ah ja, da ist das Teil. Oh, oh. Lanze! Eine modifizierte Javelin-Scharfschützen-Variante, die für den Angriff gebaut wurde. Aufgeladene Schüsse lösen eine kraftvolle Dreifachschusssalve aus, während das Abfeuern ungeladener Schüsse eine schwächere Notentladung auslöst. Aha. Neue Ballerbude. Ist das jetzt schon wieder eine neue Waffe? Na gut, die werden wir testen, ist ja klar. Ja, klar, da gehst her. Jetzt hören wir uns erst einmal den Bums an. Why do you keep coming here? Your mother. She liked it here. I should have come here more often with her. Oh, don't you dare. Your quackery only made her suffer. And maybe that is exactly why I need to save as many lives as I can. But I can't do it on my own. We're still family, Sarah. You should leave, Doctor. Please. Come home. I am home. Bin verwirrt. Am meisten bin ich darüber verwirrt, dass da herum nichts gibt, außer das Ding da. Geht's dann nirgendwo weiter? Spinn ich, oder was? Langsam verliere ich den Überblick bei der Story. Es ist, glaub ich, auch nicht recht viel Story-Relevantes passiert da. Jetzt geht's halt, das ist also ein bisschen ein Geschmarz zwischen dem Pfarrer, den wir mir suchen. Und das war's dann, hab ich das Gefühl. Also bis hierhin war alles optional. Die Waffen ist ja auch optional. Man kann ja das Spiel auch ohne dere Waffen schaffen. Schieb die Lanze nicht zu weit in die Popos rein. Sally, wie man da zoomen kann, das Ding zoomt automatisch so weit. Das ist nicht alles. Das zoomt so weit, das zoomt so weit. Weil sonst, ich hab nicht gezoomt. Jetzt haben wir aber ein Problem, weil ich nicht weiß, wo wir hin müssen. Also hinten und vorne, wir haben ja noch den Hebel. Wo haben wir diese Heblerei übersehen? Wo haben wir diese Heblerei übersehen? So, das Ding kann ich sowieso gleich wieder schleichen. Warte mal. Wo hammer mir den Hebel übersehen? Ganz schlecht. Wo könne mer jetzt rein, wo mer vorher nicht reingekommen sind? Scharfschütze ohne Scope, kacke. Ja, deswegen hab ich es sofort wieder hingelegt. Das hört sich für mich nach dem gleichen Schwachsinn, nur wieder das andere. Ich glaub, in dem Keller, in welchem Keller, Herr Maurer, was meinst du? In dem Friedhofkeller? Na, jetzt fehlt's mir ein bissel an der Orientierung, sag ich dir, wie's is. Keller, Fragezeichen? Was meint ihr für einen Keller? Auf zum Pfarrer, wir waren ja schon beim Pfarrer, das da hinten war die Pfarrertür. Wo wir jetzt den Schlüssel für den Glockenturm gefunden haben und dann. Also es gibt auf alle Fälle da heraußen irgendwann eine riesen Drummschlägerei. Das ist alles, was ich schon mal weiß. Die Frage, ob wir die ganzen Leichen schon verbrennen sollten, bevor wir überhaupt anfangen. Friedhof, Katakomben, es ist eigentlich das Einzige, wo's hiegehen kann. Dann haben wir da drin irgendwo einen Raum übersehen, wo wir den Hebel einstecken können. Gibt's nicht anders. Gibt's nicht anders. Vielleicht da in so einer Einsparung drin. Was aber dann wieder interessant ist, warum zur Hölle, warum zur Hölle beim Außergehen dann so Halluzinationen passieren und so. Na gut, dann müssen wir da nochmal durchschauen, das hilft nicht. Vielleicht bei den komischen Wege, wo ich schon gesagt hab, so mit, das macht irgendwie keinen Sinn, dass ich da und da rundum laufen kann und so ein Blödsinn. Und falls sich jetzt irgendjemand wundert, warum ich die neue Waffen nicht mitnehm, die neue Waffen ist null ausgeskillt. Also ich mag auch ehrlich gesagt die Energie nicht aufwenden dafür, derer Waffen jetzt ein, zwei Level zum geben, bis wir da im Schaden hinkommen, wo wir bei der Pistole und bei der Schrotflinte sind. Da geht die Welt unter. Und genau das ist der Grund. So. Weißt schon, so, dass in seine Löcherl da irgendwo ein Hebeslot drin ist, den wir übersehen haben. Ja, mehr kann ich nicht machen, außer nochmal durchzipfeln. Jetzt zipfeln wir nochmal da hinten drin. Sauber schauen. Siehst du irgendwo, wie viel Schaden die neue Waffen macht? Ja, in dem Levelmenü. Da is sehen. Können wir machen, wenn wir das nächste Mal in dem Safe Room sind. Kann man mal schnell nachschauen. Was ich jetzt nicht da hab. So, das war die Geheimtür, da war jetzt nix Besonderes. Nix. Was ich jetzt mal schnell tue. Nicht, dass wir da was zugeschoben haben mit dem Ding. Ne. Oder vielleicht. Nö. War jetzt, was, er ist ja auch immer noch da. Hat schon irgendeinen Sinn, wird schon haben. Vielleicht neben irgendwo so eine Gittertür. Da kriegen wir sicher eine Gittertür irgendwo auf. Bei der Garda genau schauen, der Hebel hat eine Garda aufgemacht. Ja, wie gesagt, der Mund müsste bei einer, das hab ich mir grad gedacht. Findet man schon, findet man schon. Bis jetzt haben wir noch alles gefunden. Da ist Gegrunze. Hopp. Da, da, da. Nein, da haben wir durchgekommen. Schauen wir da nochmal. Nö. War da irgendeine Art von Gitter hinten? Weiß ich nicht, weiß ich nicht, Digi, weiß ich nicht. Trotzdem ist das da schon eine sehr interessante Sackgasse. Da war nicht viel. Kannst Spinnweben verbrennen? Nein. Das war zu unauffällig. Die Anzündsachen, die haben aber sehr, sehr, sehr deutlich gekennzeichnet. Und bei denen ist auch immer irgendein Fassel in der Nähe, wo man draufhauen kann, falls man da hinkommt, ohne dass man Munition dabei hätte. Bist doch grad an einer Tür vorbeigekommen, wo du rein kannst. Jetzt weiß ich natürlich nicht, wie weit dass du zurückhängst, aber ich geh jetzt da nochmal durch. Und dann gehen wir sowieso nochmal zurück, wenn ich da nichts find. So, da haben wir das Ding gefunden. Schauen wir mal rundum. Genau, da hammer des Gadder aufgemacht damit. Und nach so einem Hebeding sucht ma. Jetzt kann ma net mehrfach hernemme. Schauen ma mal. Ich hab mich vorher schon gefragt, dort mit dem Hebel-Item mach ich des Ding da auf und des is alles, was da zum Finden gibt. Des kann ich net glauben, ich bin doch net behindert. Des is doch gelong. Des is doch einfach gelong, aber na, da geht's sonst net weiter. Soll ich mir den Raum da nochmal anständig durchsuchen? Schlitz in der Wand. Da war ein Gadder, aber da is nix. Da hab ich schon gemeint, da is a Leiter, die ich überseh. Na. Nö, nö, da hammer die Stromding hergestellt. Des schaut doch vielversprechend aus da. Nein! Hammer halt einmal übersehen, ne? Es ist, was es ist. Hammer mir da irgendwo, bist du am Leben? Nein. Da irgendein Pimmler am Leben? Nein, da is ein kleiner Batzen. Und da is ein Gegner. Ja, ja. Is da zu? Ja. Vorsicht, mir hammer nur sieben Schuss. Hammer schon weitergekommen? Passt schon, passt schon. Hammer zwar ein bissel Zeit. Oder ein bissel. Was war denn des jetzt? Ja, Kruzifix, des hab ich halt einfach net gesehen. So, aufpassen, net in den Chat reinschauen. Net in den Chat reinschauen, aufpassen. Ach du grundgütiger Teufel, was is denn da los? Was war des? Was war denn des? Ah, er hat Stacheln, er springt. Spring an die Wand, du Huren! Haha! Ja, was? Wie kommen wir denn jetzt da? Kommen wir da jetzt wieder unendlich raus, oder was? Krieg ich aber die Kotze, des is doch schon klar. Sprichwörtlich. Er will geht eh, aber ich muss mich grad konzentrieren, irgendwo hängt noch ein sogenannter Affenletten-Typ an der Wand. Ich seh ihn bloß noch net. Er is net. Hab die schon die Leute, die wollen uns da schon wieder nur trollen, Kinder. Die wollen uns da nur trollen. Wir dürfen jetzt auf keinen Fall sterben, des is echt. Nein, nein, nein. Freundchen, so nicht. Da is noch mehr Hewe. Energy, nehmen wir mit. So. Aber erst schauen wir da rein. Was is da? Oh, is da der andere, der gegen die haut, oder was? Na, wer bist denn du, Mensch? Was is mit dir los, Alter? Geiler Typ. Sitzt sich hinter das Gadder, wo er mir nix tun kann. Net der Gscheiter. Ja, is halt net der Gscheiter, is echt net. Des is interessant jetzt da. Sollen wir des anziehen? Ja, jetzt ziehen wir an. So. Wer weiß, für was des gut is. Schaut nach optionalem Raum aus. Da war jetzt zum Beispiel kein Fassel davor. Soll halt net so viel Scheiße labern. Was hammer da? Kühlschrank. Wie viel Inventarplatz hammer? Ja, mit. Damit 100. Mit drei Schuss für Pistolen. Ja, ja, ja. Hat sich schon rentiert. Was hammer da? Die Offenlegung. Heute kamen zwei Nonnen zu Besuch, Schwester Zofia und Schwester Kinga. „Wir wollen den Leichnam sehen, Schwester“, sagten sie. „Die Gläubigen wollen ihn sehen und sie wissen, dass du ihn unter Verschluss hältst. Wie erbärmlich von mir. Ich dachte, ich könnte ein Geheimnis für mich behalten, aber die Nachricht verbreitete sich schnell und schließlich erfuhren alle unter dem Dach unserer Abtei, dass mein Vater mir etwas anvertraut hatte. Für die Gläubigen und die Schwestern ist es der Engel des Untergangs. Er ist hier, um uns in den Himmel zu tragen, denn die letzten Tage sind gekommen“, riefen sie. Sie sind tatsächlich gekommen, aber ich musste sie für ihre Fantasien und ihren Aberglauben tadeln. Die Angelegenheiten meines Vaters haben nichts mit dem zu tun, was der Herr für uns vorbereitet. Ich habe ihnen gesagt, dass sie sich nicht von ihrer Fantasie und billigen Sensationen mitreißen lassen dürfen. Ich habe ihnen gesagt, sie sollen beten, ich habe ihnen gesagt, sie sollen die heiligen Schriften lesen. Sie blieben jedoch hartnäckig. „Wir wollten ihn auch sehen“, sagten sie. „Musst du auch Geheimnisse vor uns haben, Schwester?“, fragten sie. Ich sagte ihnen, dass meine Treue zu meinem Vater im Himmel stärker sei als alles meine irdischen Bindungen. Ich habe ihnen gezeigt, sonst wären wir uns nicht einig geworden. Ist das etwa die Anspielung auf den nächsten Boss irgendwie? Herr Chan! Hast du eigentlich mal vor, Ready or Not zum Spielen? Gute Frage, nicht demnächst, aber vielleicht irgendwann, ja. Da ich erst vor sehr kurzer Zeit wieder ins Shooter-Genre eingestiegen bin, zumindest einmal für die letzten 4, 5 Tage, mal schauen, wie lang dass ich dabei bleib, kann das durchaus passieren, ja. Kann passieren, muss aber nicht. Merci für den Resub. Kuss auf die Nuss. So. Ist jetzt der Hebel. Okay, Hebel ist weg. Das heißt, Hebel ist ab sofort obsolet. Und rein in die Letten, weil was tät man sonst? Da hab ich mal. Oh gut, war Quick Save, passt schon. Wie viel Schuss haben wir? 4, 7. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Angel of the many, and faithful to his call. Arena Breakout, Mister Herr Brunnenmann. Da gibt's vielleicht auch eine Review dazu. Schauen wir mal. Tarkov versus Arena Breakout. Oder Breakout Arena, glaube ich, heißt's. Ich bin mir nicht ganz sicher. Was müssen die Spiele ja immer so unendliche lange Namen haben? Escape from Tarkov. Breakout Arena Infinite. Die Stimme ist so, das ganze Voice Acting ist. Ich hab das. Ja, gib mir jetzt mir. Ach so, du lässt dich nicht unterbrechen, du Arschloch. Ist das ein Witz oder was? Wo sind jetzt da die ganzen Viecher? Das ist nicht gut da. Kinder, das ist nicht gut da. Ich hab nicht mehr so viel Schuss. Das da ist der Point of No Return. Jetzt gehen wir mal noch da hin drin. Fuck. Nein, es ist ein Rüstungsdepp! Ey, Witz, Alter. Ich mag meine Granaten noch nicht verscheißen für die paar Pimmelberger da herin. Den Loot mitnehmen, aber jetzt haben wir bloß noch fünf Schuss für bis dahin. Gefällt mir ganz und gar nicht. Fuck, das gefällt mir ganz und gar nicht. Was is mit de neie Waffen, die hab ich abgelegt? Macht ja keinen Schaden, wenn mer's net ausbauen. Macht keinen Schaden, wenn wir sie nicht ausbauen, verstehen Sie? Mittlerweile hätt mer den letzten Schadenspunkt. Wie viel brauchen mer für Pistolen? 11.000 irgendwas. Na gut, gehn mer da hin drin, schauen mer, wie's weitergeht. Wenn du Laterne hast. Oh, da is der Speer. Nur die Ruhe. Erst schauen. Na, jetzt hab ich. Oh, Gott sei Dank. Oh, Gott sei Dank hab ich das Ding mitgenommen. Oh, Gott sei Dank. Ja, natürlich. Ja, natürlich. Danke, Spee. So, noch mehr Kern. Echt, und da is jetzt net a Schuss Munition drin gelegen. Is das euer beschissener Ernst? Hast du net nachgeschaut, ob die neue Schaden macht? Also wenn's null ausbaut is, kann ich's mir fast net vorstellen, aber mir schauen mal nach. Wenn's Schaden macht, dann können mer mal a Runden lang die andere Waffen mitnehmen anstatt Pistolen. Oder anstatt was anderem. Jetzt nehmen mer mal das Ding da mit. Jo, moin. So, Dreizack. Fehlt nur a Gegenstand. How dare you think you can fix the fate of man like some common malady? Das is ein bisschen was. Haben mer noch einen Platz für irgendwas? Heilung war net schlecht. Ja gut, Munition war mir jetzt lieber. Mir haben ja voll geheilt. Is das jetzt irgendeine Backtracking-Möglichkeit oder? Okay, okay, okay. Ja, wird passen. Okay, das wird stehen bleiben. Du darfst auch schön stehen bleiben, du darfst auch schön. Oh! Essenzi. Du, ich steig nur sicherheitshalber mal auf alle drauf, falls die auf die. Wieso sind denn die da oben net? Oh, das, oh ja, Sicherung, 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 Sicherung. The fight is now in its third day. I am trying to hold my position. I had to seal the passage in its back room. Here are my conclusions after a preliminary battle analysis. The behavior pattern of the orphans populating the area is highly unusual. They seem to act more consistently, in coordination, as if commanded. They become exceptionally aggressive in response to the attempts to approach the Abbey's inner courtyard. Once rearmed, I move into battle. This place must be destroyed. Such is our calling. Naja, Gegnertyp, glaub ich eher net. Da tät nur ein Arbalest-Schuss liegen, aber den halten mer uns jetzt halt. Ich glaub eher, weißt was, das is so eine Ansage für den Hof draußen. Der Hof draußen schaut wirklich extrem verdächtig aus. Vor allem, da haben mer vorher auch diese Vision gehabt. Da tät noch mehr Zahnradl liegen. Können mer net mitnehmen. Aber ich glaub, dass das is die Rücktür zu uns. Ah, schau her. So, Phase 1, speichern. Was ich da für ein Gefühl hab? Jetzt legen mer mal den ganzen Bums da ab. Mir haben ja net einen neuen Gegnertyp, glaub ich, sondern eher, wie soll ich sagen, so, Kamera, wertvoll, ja. Sondern dass sich Gegner anders verhalten. So, jetzt haben mer 14.000, 14.000 und da haben mer 10.000. Schaden in die Pistole rein. Schauen mer uns die anderen Waffen an. Interessiert mich jetzt auch kurz. Erst einmal die Lanze her. Macht 150. Es is halt sonst nix aufgeladen in dem Ding, verstehst? Aber interessant. 150 is interessant, da sag ich nix. Vor allem das Ding fliegt ja net selber irgendwo umenanner, sondern ich kann zielen und dann macht's dunk, dunk, dunk. Das sin 450 Damage auf en kleiner Punkt. Das is schon ganz nett. Und dann kann ma das auch noch ausbauen. Aber das Scheißding kostet uns halt wieder mindestens zwei Inventarplätze, weil mir müssen Munition drin haben. Und den mache ma auf den Dreier. Das probieren ma jetzt einfach einmal. Den Dreizack können ma einstecken, das tun ma, die Sicherung kriegen ma weg. Und dann nehmen ma mal 30 Schuss davon und 30 Schuss davon mit. Ja, einfach mal zum Ausprobieren. Ich hab nämlich das dumpfe Gefühl, dass ma mir gar nicht so lang brauchen. Mal speichern. Und da gehört Karabiner-Muni in die Waffen rein, ja genau. Jetzt schauen ma mal auf, tun ma mal den Dreizack weg, damit wieder Platz wird. Dann holen ma uns den Arbalestschuss. Ich möcht eigentlich mit dem Arbalest da draußen umeinander. Wo bin denn ich? The fuck am I doing here? I don't know. I don't know. Da müssen ma sehen. Wunderbar. Uh, wieso fliegen jetzt da auf einmal Sachen rum? Ah, das komische Gegrunze da. Weißt, wie sich auch dieser Text jetzt da vorher, weißt, wie sich das anhört, als würd's irgendwo so eine Art Brainbug geben? So ein Hive Mind, der die ganze Scheiße da kontrolliert. Jetzt machen ma so. Ob der da hingehört oder nicht, ist mir jetzt wurscht. Wir sind immer noch auf der Suche nach einem Item und es geht nur das Schwert ab. Wo auch immer das Schwert ist. Du umskillen zum Testen, kannst eh wieder zurückskillen. Ja, aber jeder Punkt entskillen kostet 100 Energie. Und da verbrauch ich mindestens 2000 Energie, um ein Ding zu entskillen. Verstehst? Das nächste ist, was ich mich schon wieder frag, ist, was haben wir gekriegt, was weitergeht? Die Sicherung haben wir gekriegt. Aber ich weiß nicht mehr, was reingehört. Da geht's rein. Dann holen wir uns den Arbalestschuss. Jeder Punkt oder alle? Jeder einzelne Punkt, glaub ich, kostet 100. Zum Wegskillen. Dann kriegst du die Energie wieder, die du in den Punkt reingesteckt hast. Und jeder einzelne Entskillungspunkt kostet 100 Energie. Und das tät ich mir halt gern sparen, verstehst? So, haben wir das schon? Is now in its third day. I am trying to hold my Ja, ja, haben wir schon gelesen. Schau nochmal, schau nochmal, bin mir nicht sicher. Schauen wir nochmal. 150 hört sich jetzt aber auch gar nicht einmal so schlecht an. Aber jedes Mal skillen ist plus 30 mal 3 Feuerkraft besser wie die Schrotflinten. Jein, die Schrotflinten straht und trifft, wenn drei Gegner hintereinander stehen, alle. In coordination, as if commanded. They become exceptionally aggressive in response to the attempts to approach the enemies in a courtyard. Once rearmed, I move into battle. This place must be destroyed. Interesting. Such is our calling. Nachladegeschwindigkeit drauf geschissen, Stabilität ist nicht ganz unwichtig. Kostet auch nicht einen Teufel. Weil das wackelt schon gescheit umeinander, das Scheißding. Schaut das vernünftig aus? Tät schon sagen. Dann haben wir von jeden Waffen haben wir bis zum vorletzten Punkt einen Damage ausgeskillt. Mit der müssen die halt jetzt ein bissel spulen, um rauszufinden, nee, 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 wie stabil ist das Ding beim Aufladen und so. Aber das Genau, Magazin is da wichtig, damit mir die scheiß Munition da aus dem Inventar rauskriegen. Versucht. Mache mer so, zwei Granaten. Ja, normalerweis hammer nämlich halt noch. Ja, der Arbalest-Schuss kann noch weg. Dann schaut das eigentlich ganz vernünftig aus. Das Einzige, mir hammer halt noch irgendwann einmal noch Pistolenschuss dabei. Das is halt das. Jede Waffen kost zwei Slots, weil Munition und Waffe selbst. Musst voll auf Aufladegeschwindigkeit gehen, da stand ja, dass es unaufgeladen nur eine Notentladung ist. Lass mer da jetzt schnell irren. Probiere mer jetzt die Aufladung schnell aus. Das geht ja dermaßen schnell, da brauch ich net noch mehr eiskillen. Da brauch ich net noch mehr eiskillen. Oh, Achtung, was macht der normale Schuss? Das macht immer drei Schuss. Das is für größere Gegner. Und aufgeladen machen die Dinger halt mehr Schaden. Und grundsätzlich gilt, wenn ich mich richtig erinnert, aufgeladene Schüsse durchschlagen Gegner. Und das macht die Schrotflinten so scheißstark. Und vor allem, die macht auf einen Hit 400, wie viel Schaden? Is die Frage, ob das Ding pro Kugel 180, wie viel hammer's geskillt? 210 Damage macht. Dann han's theoretisch 630. Dafür muss aber jede Kugel sitzen. Und mit dem Ding kann ich dene Viecher net genau in den Kopf schießen. Weil die drei Kugeln ein bissel sprayen und dann geht grad eine daneben und dann war's es schon. Aber nichtsdestotrotz, schaut im ersten Moment, schaut net schlecht aus. Wir haben auch sehr viel Munition dafür. Ja, alles cool. Ausgewählten Speicherplatz laden, ja. Ich glaub, das is schon, das glaub ich, is in Ordnung, so wie die ausschaut. Es lädt noch, mei Festplatten schnauft a weng, die braucht nur a weng. Nix passiert. Es lädt noch, Ladebalken seht ihr bloß net. Herr Paschka! Die hab ich übersehen. Servus Birger, heute im Nachschau-Squad. Und auf Ihre Anfrage zum Elektriker mit Strom sage ich nur, ich stehe Ihnen zu Diensten. Krieg ich selber hin. Die Dinger an die Wänd annageln, das krieg ich schon hin. Da nagel ich so viele Dinger an die Wänd, wie das passt. Falscher Speicherpunkt. Was? Nee, oh, ja, scheiße, ich hab die Schnellladekacke geladen, gell? Nee. Ja, aber trotzdem darf's net abkacken. Das, naja. Ich hab mich grad noch gewundert, ich hab grad noch im Augenwinkel gesehen, wieso is denn da so ein komischer blauer Kasten? Da is wahrscheinlich dort gestanden, Autospeichern, oder? Trotzdem darf das Spiel net abkacken, wenn ich ein Autosave lad. Das is halt ein bissel blöd. Die Frage is sowieso, für was, dass ich jetzt das Spiel nochmal start. Ich mag jetzt noch schnell irgendeinem Viech mit dem Ding dreimal ins Gesicht schießen. Das schauen wir uns jetzt noch einmal schnell an. Hast du eine Waffe gefunden, die dir besser gefällt als die vorherige? Du kannst die Waffenverbesserungen zurücksetzen und Energie verwenden, um die neue zu verbessern. Jo. So, ja genau, das is nämlich der Pimmelpunkt da herunten und mir brauchen mer aber den da. Also, ja. Überstunden mache kenne mer net, weil sonst hammer das Spiel nämlich fertig in 2 Stunden. Denk ich. Basti fragt auch grad schon, wie lang geht's heute? Nimmer lang. Heute ausnahmsweise mal nimmer lang. Sonst nehmen wir uns, weißt das schon. So, aber ich mag jetzt noch schnell in ein Viech einballern. Hallo, Viech! Irgendeins! Geht einmal schnell. Ja, du kommst grad recht. Nicht davonlaufen. Jetzt bleib da! Wo bin ich denn? Hallo! Das is das erste Mal, dass ich ein Viech erwarten darf. Hallo! Hallo, Peng Peng, Motherfucker! Was is da? So nicht, gell? Hallo! Hallo, Viech! So, wenn wir die ganze Zeit gespielt hätten, hätten wir Meta gemacht, dass du sagst, gibt's, das hat der Meta gemacht. Energy. Ja, was is jetzt das wieder? Is that you? Where is she? Who are you? Jetzt sehen wir wieder Ewigkeiten, kann ich Viecher nicht. Ich flipp aus, was soll denn das, Alter? Da hat's kurz geruckelt. Kommen da Viecher? Gib Viecher, komm. Über das Vieh her. Da wird doch irgendwo ein Vieh jetzt daherkommen. Das gibt's ja net! 25 is die Kern drin, die flippt jetzt dann aus. Die kann net einfach da liegen. Da, Viech. Die greiselige Scheiße. So. Dann, fürcht ich. Wir holen halt jetzt das letzte Objekt und das mag ich eigentlich jetzt net vorspulen, weil das is eigentlich für Mittwoch gedacht. Ich mag eigentlich bloß noch schnell ein Viech sehen. Mehr net. Vielleicht kommen wir noch zu einem Encounter mit einem Autosave. War ein schöner Cliffhanger. Wo müssen wir überhaupt hin? Wo müssen wir hin? Kommt man da? Kommt man da? Du, ich hab keinen blassen Dunst. Wie, wo, was. Da is ein oranges Licht, das muss stimmen. Na, das is einfach wieder der Start. Okay, okay, wer soll sich denn da auskennen? So, hinter mir, da sind wir gekommen. Dann gehen wir da oben. Dann sind wir jetzt hinter mir da gekommen. Dann da oben. Anderes Viech, mein ich. Na, den wir mal nicht hudeln. Du wirst diesen Brief nicht lesen, aber ich konnte nicht ohne ein Wort oder letztes Geständnis gehen. Du musst verstehen, dass ich Soldat war. Die Pflicht eines Soldaten besteht darin, die Menschen zu schützen. Leider wurde mir zu spät klar, dass diejenigen, deren Befehle ich befolgte, diese Ansicht nicht teilten. Als sie mir erneut den Befehl zum Töten gaben, war ich nicht nur ungehorsam, ich wandte mich gegen sie. Das war die rote Linie. Mr. M815, schleichen Sie sich in den Lurk Squad. Ich glaub, Sie verpassen auch nimmer viel, recht viel dän mer heit nimmer, weil ich wirklich das Gefühl hab, wir haben ja wirklich nicht mehr weit vom Ende entfernt. Ich möcht jetzt eigentlich bloß noch irgendeinem normaler Viech einmal das Ding in die Fresse ballern und schauen, was passiert. So, dem zum Beispiel. Oder ist jetzt da mal irgendjemand? Hallo? Hallo? Das lest ma alles beim nächsten Mal. Nein, das passiert halt, wenn der nächste Autosave kommt. Ich weiß nicht, ob ich das Richtige getan habe, aber ich schätze. Nein, das lest ma beim nächsten Mal, weil wir sowieso einfach laden. Ja, mit du jetzt da, wo ist denn irgendein Viech? Komm, Viech. Hallo? Den haben wir schon in die Fresse geschossen. Komm. Also, da ist eins. Ja, jetzt halt. Komm her! Um zum Testen, wie viel Schaden das macht. Aber es gelangt net, drei Hits und dann zuhauen, sondern da brauchen wir. Ja, aber sie spielt sich cool. Piep, piep, piep. So, damit war da das Schwert. So weit war's nicht gewesen. Nehmen wir den ganzen Bums mit da. So, ärgert wir uns jetzt, dass wir keinen Platz mehr haben für die. Oh, Munition nachladen. Schau hin. Jetzt haben wir keinen Platz für dieses geschissene Schwert. Kruzifix. Kruzifix. Dass das so früh da ist, hab ich auch nicht kommen sehen. Und der mir die zwei Schrotflintenschuss weg. Hilft nicht. Hilft nicht, hilft nicht. Das wird uns nicht helfen. So, Schwerterl. Außer da. Also, die anderen zwei haben wir ewig gesucht. Oder halt relativ lang und das war einfach direkt vor unseren Nasen. Das ist wieder etwas seltsam, muss ich sagen. Kann ich da wieder zurückspringen? I know why you defy this condemned threshold of yours. It was revealed to me. I know why you awakened again from their endless sleep. The slumber of ache and fever. Ich habe das Gefühl, dass das so die Verbindung zum Hive Mind ist. Wie auch immer das geht. Is schon das Beste, am Montag im Bier beim Zocken zuschauen. Ja, wie gut, ey? Wenigstens einer hat Ahnung. So, Achtung. Inventarmanagement. Braucht ma nicht. Wie viel Kerne haben ma? Eins, zwei. Was ma mit dem Kern noch tun könnten? Mir sparen uns einmal noch. Entweder Granaten ausbauen, dass der Explosionsradius größer ist, oder dass die Brenndauer vom Feuer länger ist. Dann haben ma das, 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 das. Das andere Ding steckt ma draußen hinein. So, das speichert ma schön brav. Dann gehen ma zur Tür. Ab zur Tür. For his words are poison and his thoughts are rot. Begone! He is ours! He is the thorns in our heads! He is the nails in our wrists! Haben wir's jetzt, ja. So. Aber was hinter dieser Tür ist. Also, schöner wird's ja wirklich nimmer. Sehen ma am Mittwoch. Meine sehr verehrten Damen und Herren, mir wären leichtfertig am Mittwoch. Ich weiß nicht, wie weit das ma sind, aber ich hab den Eindruck, mir sind sehr weit und selbst wenn ma noch 2, 3 Stunden Spiel brauchen, dann am Mittwoch haben ma die Zeit. Am Mittwoch ist Open End. Kann natürlich auch sein, dass ma am Mittwoch um 9 fertig sind. Was ma dann tun, das weiß ich nicht, aber dann macht ma einen Blödschmatz draus und dann hilft's auch nicht. Schwert neben die Tür. Ja, dass das Schwert jetzt falsch ist, ist mir schon klar. Das hab ich jetzt einfach in den einen leeren Slot eingesteckt, das findet ma dann schon raus. Reihenfolge findet ma am Mittwoch raus. Richtig. Und was hinter dieser Türe ist, auch. Alle, die sich direkt nach dem Gameplay schleichen, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich ziehe meinen imaginären Hut. Bitte drücken Sie den Like-Button, das würde mich sehr, sehr freuen. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad, ab in den Chat. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. So, die können das übrigens auch lesen. Außer der Stream wird hart geclaimt, dann muss ich meistens ein Stück rausschneiden und dann geht der Chat nimmer. Das ist ein bissel ärgerlich. Darfst du bitte meinen Resub vom Anfang vom Stream anschauen? Boah, leck, Alter, gut, gell. Da war meine Suche nicht schlecht. Warte mal, da. Dere Birger, grüß mal bitte die Archäologin unseres Vertrauens, auf einen schönen Stream. Ja, gut, gell. Ja, gut, gell, was ist denn da los? Gut, gell, magst du da in die Archäologin rein, oder was ist denn da los? Hä? Was ist denn da los? Dass ich das extra nochmal nach, was ist da los? Ist Lea überhaupt noch da? Lea, schöner Gruß vom Gurkerl. Ich mein, dass der da mal reinwürschteln möcht, aber sagt es keinem. Ja, PN bei Interesse. Birgers Partnerbörse. Sehr schön. Schöne Grüße an Nachschau-Squad, da schau hin. Wieso wird's eigentlich mit Silent Hill eher nix? Weil's furchtbar ausschaut. Also unterirdisch noch und nöcher. Lea ist anwesend und lacht. Das ist schon mal ein gutes Zeichen, Gurkerl. Das ist schon mal ein gutes Zeichen. Meine Regel besagt, bring die Alte drei bis vier Mal in der Minute zum Lachen, hast gewonnen. Kannst ausschauen, wie du möchtest, kannst riechen, wie du möchtest. Alles wurscht. Bist ein, zwei Schritt weiter des Würstelchens. Meine Theorie, aber der Börtsch, der Date-Doktor. Was? Klassischer Höhlenforscher-Azubi. Ja, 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 ja. Auf der Höhlenforschen halt. Birger, mein Bruder, der Ewald hat heut Geburtstag, kannst du ihm gratulieren? Ewald ist wirklich ein unfassbar starker, richtig starker alter Name. Alles Gute, Ewald, hauen Sie sich hinein. Ich hoffe, Sie hatten einen schönen Geburtstag und wehe, wehe, der Burning Crusade hat dir nicht irgendein brauchbares Geburtstagsgeschenk geschenkt, weil sonst gibt's eine auf die Nudel, sagst du ihm. Also das Einzige, was ich von Silent Hill geil fand, waren die Viecher, die haben ein interessantes, aber schickes Design. Aber das war's auch wieder. Kann erst in 7 Tagen Mitglied werden, aber ich werd's. Herr Mister Wiegut, niemand braucht sich hier drin rechtfertigen, dass er kein Mitglied ist. Ja. Und wenn ich schon les, Alter, ich kann erst in 7 Tagen Mitglied werden, dann heißt das für mich, diese 5 Euro sitzen nicht recht locker. Lass es. Niemand, der irgendwie einen Stress mit Kohlen hat oder sowas, braucht generell, da geht's nicht bloß auch an mich, sondern auch an alle anderen im Internet. Niemand braucht dann da irgendwas hindonaten oder sonst was, das ist ja nur noch lächerlich. Ah, Wermit geh i do, i verlass mi do drauf, dass alle, die do herin Mitglieder san un umeinander donaten wie die Vollgasirren, i muss mi drauf verlassen, dass do einigermaßen jeder weiß, wie ma mit Geld umgeht. Eigentlich widerspricht es dem Ganzen schon, wenn ma irgendeinem Fettsack im Internet, der Computerspiele spielt, Geld hinwirft. Gleichzeitig sagt, i kann mit Geld umgehen, aber weiß es eh, wie es is. Birger, bester Bauspar. Ja, alle Donations her, i leg das für euch an un ihr kriegt es dann, wenn i in Rente geh, kriegt ihr's alle zurück. Mal drei. Was für ein Geld, was is das? The spirit is still here. Ja, ja. Birger, bester Bauspar, was is denn eigentlich mit dem Sprengi, Birger? Gute Frage, das weiß i net. Da mag i jetzt aber auch net so viel dazu sagen. Mister Sharkbite Zero! Heilige Scheiße, du bist auch schon so dermaßen lang dabei. Da steht zwar nur 9 Monate, aber du bist schon so dermaßen lang dabei, dass schon fast lächerlich is. Endlich mal wieder live dabei gewesen. Nu geht's zur Maloche. Das san die Schichten, Alter, die keiner machen müsst. In meiner Welt müsst niemand scheiß Schicht arbeiten, Alter. Herr Sharkbite, ich wünsche trotzdem irgendwie nach Möglichkeit, dass die Arbeit recht schnell vergeht. An alle Schichtler, die jetzt dann irgendwo hin müssen. Das is was, das kenn i net. I hab Gott sei Dank in meinem Leben nie Schicht arbeiten müssen. Herrgott selig. Mister Lord Fallschaden, dass du seit 2017 dabei bist, das weiß i net, aber den Namen kenn i auch schon sehr lang. Ach so, deswegen is das das Geheimnis mit dem 10-Jahre-Merch. Hä? Was? Also, ja, genau, das san auch eine angelegten Donations und ihr kriegt zum 10-Jährigen kriegt ihr's alle dreifach wieder zurück. Vollbiercoin, ja, genau. Der Sprengi hat harte Arbeit, ja, das kann tatsächlich ja wirklich sein. Der hat ja grad ein anderes Problem noch, aber das erzähl i natürlich da net. Wenn er das will, kann er das selber im Discord erwähnen und fragt's ihn auch net danach oder sonst irgendwas. Also, der Sprengi is net weg. So. Birger, Schneeballsystem jeden Montag und Mittwoch. Bloß, dass der Schneeball zu mir fliegt und dann kaputt is und i fort. Tschüss. Herr Dogner! Grüße, Chef. Wie is gelaufen heute? Gut, sehr gut. Zero Depth, bissel Schaden gemacht, ein paar gute Encounter gehabt. Wir haben alle Dirndl gefunden. Jetzt geht's in die Kirch rein und am Mittwoch spielen wir's fertig. Das wird richtig gut. So, und ja. Nein, jetzt, Alter, jetzt, nein! So war's halt net gedacht, aber i kenn euch Pappenheimer ja, vor allem einen Lagenlehrschul, den kenn i, das les i auch net zum ersten Mal. Keine Ahnung, wie ma mit Geld umgeht, bin grad gekommen, i schleich mich Nachschaus geworden, okay, okay. Das is halt nur das Allergeilste. I glaub, i weiß net, ob das in irgendeiner oder in einigen anderen Streamer-Communities und so weiter, ob das da auch so is, ich weiß es nicht. Da kommt schon wieder Longleg-Schul zu mir. Vielen Dank, Alter. I spar mir mal an, sag i, du bist 1000 Jahre dabei. Du bist net live dabei, du kimmst, wenn i grad am Aufhören bin, schreibst aktiv da rein, i geh jetzt in Nachschaus, gut, i schau mir das jetzt im Nachhinein da, aber da 25 Euro, Alter. Da muss i davon ausgehen, Alter, die 25 Euro tun dir net weh. Das muss i einfach, das muss i einfach. Anders is net zum Erklären. Und schreibst das eh schon in einem Witz, in Ironie, werd schon passen dann. Aber trotzdem natürlich vielen, vielen Dank an alle. Is übrigens scheißegal, ob das ein Euro is, ob's der, was hab i vorher gelesen, der Simato is, du bist auch schon 1000 Jahre lang dabei. Du schreibst so, bla bla bla, i hab einen Haufen Watchtimes, richtig. Bin i mir hundertprozentig sicher. Die les i schon seit keine Ahnung wie viel Jahren. Genauso wie einen Baumgartner zum Beispiel. Bin auch schon so lang dabei und frag mich net, wie lang, Birger, weiß i nimmer zefix, aber ich liebe es, allweil saugute Unterhaltung, merci. Da schau her, Herr Baumgartner, deinen Namen les i auch seit Anfang an eigentlich. Da nimm, tschüss dann. Man weiß, dass man Qualität und Programming dafür gibt. Weil i geb dafür alles. Ah? Mehr Programming kann i halt leider net. Du, i bin auch net jünger. Aber für die meisten Hörerinnen gelangt's. Sag i halt. Für die meisten Hörerinnen gelangt's. Und in den Shooter, wo wir spielen seit ein paar Tagen, da lass i mich auch bloß vom Flash carryen. I schau auch seit Resi 2 Remake, damals bin ich aktiver, mal weniger. Herr Müllschuster, deinen Namen kenn ich aber auch. Und das hätt i jetzt also eingeschätzt mit mal aktiver, mal net. I kann mir natürlich net alle Namen merken. Wenn jetzt da irgendwelche Leute sitzen, vielleicht schreibt seit 5 Jahren jemand ununterbrochen immer wieder irgendwas und i les einfach aus irgendeinem Grund net. Ah, vielleicht hab i Pech gehabt oder was weiß i. Natürlich kommt das vor. Oli B les i auch schon seit 1000 Jahren. Herrn Schierl weiß i jetzt net so hundertprozentig. Ja, aber du schreibst ja schon, i schreib nie viel, aber du bist oft da. Ivo De Martin, alt, fett, langsam. Richtig. Ivo De Martin, bin mir net sicher, bist du zufällig noch net so lang dabei? Is das möglich? Bin mir grad net sicher, ob i von dir einen in den letzten Tagen, speziell im letzten Video, Kommentare gelesen hab und unter die letzten Streams auf Hochdeutsch, ist das, mei fette Mam. Mam, merci für en Euro! Was soll jetzt das? Alt, fett und ignorant, ja. Der Bichler, ja, Bichler, deinen Namen weiß ich schon, aber du schreibst wirklich net so viel. Der Michi05, ich bin aa eher stiller Zuschauer. Das is ja aa net schlimm. Ich mein, ich hätt ja gern mal so e richtige Statistik von, das macht Twitch besser, das muss man ihnen lassen. Da kann man nachvollziehen, wer wie viel geschrieben hat und so. Das geht mittlerweile aa bei YouTube, aber das war halt interessant über die letzten 8 Jahr da herin. Wer wie viel geschrieben hat und lauter so Sachen. Olli! Jetzt hört's auf mit der 20er Umeinander-Schmeißerei, Kruzifix, aa schon ewig da. Anfang Kanthacker, dann Schuhcreme-Sepp und jetzt, jo, so, Prost. Wer war denn der Kanthacker? Was war denn der Kanthacker, Alter, was? Was is denn da, oh, erstmal merci für den 20er, Schluss jetzt mit der 20er Umeinander-Schmeißerei. Was war denn der Kanthacker? Schreibt das, da schreibt ich, ich war das. Du warst der Kanthacker? Warum erinnere ich mich da grad net dran? Aber den Namen Oli B. weiß ich. Den weiß ich. Ich hab aa da, das hört sich jetzt unfassbar dumm an. Aber kennst du das, wenn man Wörter lesen kann, wenn du nur en Anfang und en Endbuchstaben lest und in der Mitte alle Buchstaben durcheinander sind? Da gibt's en Begriff dafür. Und das geht aa. Also du kannst ganze Buchseiten lesen und fast so schnell, als dät das ganze Wort normal dort stehen. Da gibt's en Begriff dafür. Und das kann aa jeder, ohne dass du das übst oder so. Das geht ziemlich gut. Und ich hab ein, wie soll ich sagen, ich les deinen Namen net so, und das ist bei vielen, sondern da spielt sehr vieles eine Rolle. Beim Mindmaker ist zum Beispiel, ich les gar net seinen Namen Mindmaker, sondern ich seh bloß das I5 da hinten. Das ist für mich und die Länge des Namens und das kleine Icon mit der Farb daneben. Gut, das ändert sich irgendwann einmal, aber bei ihm ist es auch schon seit 3 Jahren so blau. Und so identifiziere ich innerhalb von 0,1 Sekunden Mindmaker. Beim Simato genau das Gleiche. Da hab ich das Schriftbildl im Kopf, eben großer Buchstabe, klar, groß, klar, groß, klar. Assoziation, querlesen? Nein, Assoziation is net. Querlesen kann's sei, ich bin mir aa net sicher. Seit Jahren nur am Beobachten. Herr Rieger, Kuss auf die Nuss. 53 Monate sprechen für Jahre, ja. Der MJ is immer da, der Meister, bei dir is es 77 hinten und aa der Name und kein Logo hinten. Ich bin mir net sicher, ob schon mal eins dort war, aber dann kommt die Farb dazu. Also ich kombiniere da alles miteinander. Das ist die Farbe, die Länge des Wortes und das Icon daneben und so merkt man die Namen. Je öfter dass ihr's natürlich schreibt's, desto öfter brennt sich das in mein Hirn und ich brauch nimmer lesen. Zusätzlich kommt dann noch das Icon neben eurem Ding, also einmal das Icon, wenn jemand Mitglied ist, plus die grüne Farb, dann das Icon und euer Profilbildl, das seh ich zwar bloß ganz winzig, aber ich seh's. Und beim Herrn Baumgartner zum Beispiel ist es schon immer orange und ein D. So seh, und der Name ist relativ lang, seh ich sofort, blub. Rolling 88 Thunder, bin seit über 7 Jahren dabei, aber eher als stiller Beobachter. Denk ich mir grad, weil Rolling 88 Thunder hab ich wirklich ganz extrem selten gelesen. Panzerfaust Nummer 2 hab ich auch ganz extrem selten gelesen, glaub ich. Anita! Brennt der Hund halt. Was? Bin auch eher leise. Das Thomas auch selten. Typoglykämie meint. Was? Typoglykämie? Ist das echt ein Begriff? Den hab ich noch nie gehört. Den hab ich noch nie gehört. Aber danke fürs, falls du's gewusst hast oder falls du dann noch gegoogelt hast. Der Boarisch_Flori is auch leise, ja, kann ich bestätigen. Na, Alter, das war jetzt so net gemeint, Alter. Bruder, das war so jetzt net gemeint. Das ist da aber hoffentlich klar. Ich war mir halt bei dir wirklich net sicher, du warst doch schon mal grün. Und du warst schon mal grün, sonst wär da kein orange Zeichen net da. So war es jetzt net gemeint, Alter. Ja, waren schon ein paar Monate. So war's jetzt, jetzt komm ich mir vor wie ein Vollidiot. Na, jetzt komm ich mir vor wie ein Vollidiot. Funktioniert das bei mehreren? Du, Metzger, bei dir bin ich mir auch net sicher. Lord Sid, du warst, glaub ich, auch schon mal grün. Melli, weiß auch net. Riese Mike, warst du net auch schon mal grün? Bernie Cross, bist du auch net grün schon mal gewesen? Gromit grün. Ja, also irgendwie, da haben auf alle Fälle nur zu viele graue Namen im Chat. Mich tät ja mal interessieren, wenn ich das ultra aggressiv bewerben tät. Wie soll ich sagen, dass ich das halt immer wieder erwähne un so weiter, des tu ich ja nie. Des funktioniert alles immer vun selber da, ihr machts des einfach. Weil der einer fangt halt an un dann kommt der Nächste, dann kommt der Nächste. Ich hab noch nie irgendwie gesagt, hey, Mitgliedschaft kannst du mir machen un so. Des, glaub ich, hab ich noch nie gesagt, weil mir ja, allein schon, ich komm mir jetzt schon blöd vor, wenn ich des sag. Des muss ja jeder selber wissen, den scheiß Knopf findst selber. Ich sag natürlich merci, des is ja klar. Wer hätte das gedacht, dass das irgendjemand mal freiwillig tut, aber ja. Man muss so aufpassen, was man sagt. Ja. Sorry, ich muss für die Kinder Windeln und Futter kaufen. Jetzt haben wir wieder so weit. Niemand braucht sich verdammt noch einmal dafür rechtfertigen, dass er keine Mitgliedschaft macht. Das beim Meister hat jetzt halt so gut, bei dir war ich mir wirklich nicht sicher. Vor allem, du bist ja im Discord, wenn ich mich nicht alles täuscht, und da war ich mir eigentlich auch recht sicher, dass da dein Name immer rot war. Sind wir nicht alle ein bisschen grün? Es gibt ja mittlerweile Early Access bei Videos für Mitglieder. Das wird's bei mir nie geben. Das schwöre ich bis, das hab ich damals geschworen, schwöre ich jetzt. Gut, ich mach halt keine Videos mehr. Aber offensichtlich haben wir ja letzte Woche etwas gefunden. Herr Eiler, merci für deinen Sub übrigens, für dein Abo. Falls der gerade herinsitzt, der Herr Eiler. Vielleicht ist es gar nicht so schlau, wenn man die Namen vorliest und jemand still abonniert. Egal. Doch, da is er, hab ich schon hin. Was wollt ich jetzt sagen? Irgendwas wollt ich sagen. Bin ich rausgekommen. Jetzt halt. Letzte Woch haben wir ja offensichtlich ein bissel was rausgefunden. Das Video ist übrigens letzte Woch, ich möcht mich ganz von tiefstem Herzen drin, Alter. Und das mein ich wirklich ernst. Ich hab schon lang keine Videos mehr gemacht und ich hab jetzt 3 Jahre lang überlegt, ich möcht halt was anderes machen, ja, eine andere Art von Videos. Das mit die How-Tos ist durchgenudelt. Ja, sowas kommt vielleicht schon mal, wenn's Thema passt. In Kombination mit Thema Gaming. Das Kruzifix-Thema über bayerische Sachen ist einfach durchgenudelt. Da gibt's bloß ein paar Nachgeburten von mir auf TikTok, die das immer noch machen. Und ich will es einfach nicht. Ich sag jetzt einfach, da lohn ich mich jetzt einfach aus dem Fenster und sag, ich hab's erfunden. Alles andere ist billige Kopie. Und das nach 8 Jahren immer noch machen, immer noch lachen, ist echt grenzdebil behindert. Sag ich dir, was ist. Ich bin diesen Videos sehr dankbar. Die haben funktioniert wie die Hölle. Ich mag behaupten, drei Viertel Bayern kennt mich. Das ist absolut insane. Aber egal. Oh shit. Oh, Mister Birdlike schreibt. Oh, der Flash schreibt. Du wolltest sagen, dass wir jetzt noch Content aufnehmen müssen. Das stimmt tatsächlich. Das wollt ich eigentlich damit sagen. Olli, Schluss jetzt, Kruzifix! Ob du's glaubst oder nicht, wir schauen heut noch beim Vorglühen deine ersten Videos vom Landi. Und wir alle 45 bis 50 Jahre alt. Ich hab alles erreicht, oder? Ich hab einfach alles erreicht, mehr geht nicht, keine Ahnung. Aber Dankeschön, Dankeschön. Viel Spaß euch, egal was ihr euch anschaut, das ist so surreal einfach. Was ist denn mit dir? Bist du komplett behindert jetzt? Mein Maike, du hast schon einmal geschrieben, dass irgendwas mit dem Geld nicht so hundertprozentig passt. I fucking warn you. Das hast du schon einmal geschrieben. Das ist zwar schon eine ganze, ganze, ganze Zeit her, aber du hast irgendwann einmal geschrieben, ich kann gar nicht Mitglied sein, weil mit dem Geld, mit dem Geld. Please. Please. Grad du, du bist so dermaßen lang dabei. Ja, das war mal. Okay. Alles klar. Ja. Ja. So, wie bring ich jetzt den Rest dazu, dass er eine zweite Mitglied? Mach ich jetzt eine 100-Euro-Mitgliedschaft? Oder bring ich's alle dazu, dass sie eine zweite Mitgliedschaft machen? So, merci dir, Alter. Kündig die Scheiße, weil dieser Witz ist mit zwei Accounts gleichzeitig. Kruzifix. Dankeschön, aber weißt du eh, was ist. Welcome to the squad. Ganzer Rest auch. So, nochmal. Danke für das Feedback von dem Video letzte Woche. Wir haben finally vielleicht irgendetwas gefunden, worauf ich Bock hab. Natürlich kann ich da aber nicht alle 2 oder 3 oder 4 Wochen ein Video aussirotzen, weil halt nicht so viele neue Spiele kommen, über die ich mich gern aufreg, oder es passiert halt nicht so viel, wo ich mich gern aufreg und dann eine Art Review draus mache und so weiter. Aber momentan bietet es sich ganz gut an für eventuell, ich mag's noch nicht versprechen, aber für Tarkov versus Arena Battle, ich kann mir nicht merken, wie es heißt, Alter. Arena Breakout. Ja? Und da mal gucken. Da mal gucken. Außerdem die nächsten Wochen geht's Zeichnen los. Dann als Video, kommt ein kurzes Video, wie jedes Jahr, zu How to Zeichnen. Gibt's ein Jahresmerch. Es ist so insane, oder? Es ist einfach fast Oktober. Halt doch dein Maul. Oh Gott. Naja. Kriegen wir schon. Aber ich denke, da haben wir etwas gefunden, was mir Spaß macht und was auch gut ankommt anscheinend. Allerdings haben wir natürlich auch ein paar Preißen drin sitzen, die sagen, ich verstehe kein Wort, aber keine Ahnung, aber es war niemand gehässig. Einer hat geschrieben, bitte baut eine Mauer um Bayern und kappt das Internet. Ich hab mir gedacht, schreibe ich drunter, meine Rede, mein Freund. Naja, wir haben doch erst in letzter Zeit nicht, so geht's mir immer. Naja. Das war ein Kruzifix besenft. Ja, das war so, hab ich gesagt, das war so eine Mischung. Das wird so eine Mischung aus Kruzifix besenfen, How-to, Review, irgendwas. Na, Wulfric, nein! Politik würde sich anbieten, da kann man sich gut aufregen, aber ich hoffe nicht, dass du dich der Politik hingibst, es würde nicht passen. Das Schlimme ist, es tät wahrscheinlich sogar richtig gut passen. Und das Allerschlimmste ist, es tät wahrscheinlich sogar richtig gut funktionieren. Weil ich brauch bloß in der Früh 5 Minuten Nachrichten schauen und kann 10 Minuten Video draus machen, das garantiere ich dir. Oder durch irgendeine Nachrichtenseite scrollen und ich mach am Tag ein 10 Minuten Video. Das garantiere ich dir. Aber mit Politik verliere ich eigentlich auch nur. Weil eine Seite werde ich verlieren. Das ist mir zwar mit 100-prozentiger Sicherheit die Linke, aber ja, und mir taten uns da erinnern, anfangen zum Streiten und so. Leute taten mich anfucken und hernach schießen sie mir nur eine Kugel in den Hals. Das lasst ma. Ab und zu werde ich mich im Stream einmal hersitzen und rumragen. Ja, natürlich wird das wieder irgendwann einmal einmal im Quartal passieren, aber es geht hier drin nicht um Politik und nicht um nur, da geht's sowieso nur um Scheiße. Ja. Ja, ich reg mich über Sachen auf, die nicht wichtig sind. Computerspiele, wie du dei verfickte Leberkassemmel frisst, ob's ins Oktoberfest gehst oder nicht, da kann man sich drüber aufregen, das interessiert keinen, ja, das ist nicht wichtig. Da, wenn irgendjemand grantig auf mich wird, dann soll der sein ahnungslos dummes Maul halten. Das mach ich sowieso nicht mehr. Aber über Spiele, wenn ich mich aufreg oder über irgendwelche anderen Sachen, die so in die Richtung gängen, wen interessiert das? Also, soll halt lustig sein. Toni, merci für den 50. Bist der Erste, der mal Knete kriegt, aber verdient. Ich weiß aber nicht, was ich zu sowas sagen soll. Birger for President von der Alpenrepublik. Ja, mit aus Oettinger Kasten bau die Mauern 30 Meter, dass du das Gnack brichst, wenn du aufschaust. Und nicht Boarisch sprichst. Deine Streams sind eine tolle Flucht vom leider traurigen Umfeld. Und das ist der Plan. Das ist der Plan. Und der funktioniert schon ziemlich lang. Der macht mir ziemlich viel Spaß. Euch macht er auch immer noch ziemlich viel Spaß. Und es war halt zum Sehen, normalerweise, wenn mir ein Spiel sechsmal hintereinander spielen, han niemals knapp 900 Leute da. Nie. Nie. Das war noch nie. Heißt, wird schon passen. Wird schon passen, Alter. So! Und jetzt gehen wir, ich muss Content aufnehmen. Ich muss noch ein paar Leute in Arena da schießen, damit ich euch ein bisschen was verzählen kann. Ich werd mich an den Strand nämlich dann sitzen übers Wochenende und wahrscheinlich ein Skript schreiben im Urlaub. Schauen wir mal, ob ich das zusammenkrieg mit meinem Pimmeltablet. So, und jetzt noch ein letztes Mal Dankeschön für die ganzen Donations, Dankeschön fürs Zuschauen. Like-Button smashen, an alle neue Subscriber, stellen Sie bitte sicher, dass die Glocke aktiviert ist und auf alle steht und nicht einfach bloß aktiviert ist. Ganz furchtbar wichtig. Und Triple F für die Moderatoren. Wir sehen uns am Micka, spielen wir Chronos fertig und dann beginnt der Horror Oktober nächste Woche, meine Damen und Herren. Was ich mir schon seit einem Dreivierteljahr, mir kommt's vor, als hätte ich mir da gedacht, ah ja, geh weiter, das ist ja nur ein Dreivierteljahr, halt doch dei Maul. Ja! 7 Tage noch, dann sitz ich da und hab Blut und Wasser geschwitzt um die Uhrzeit. So, jetzt schleichen wir uns. Wir sehen uns am Micka. Vielen Dank für alles. Schöne Grüße in den Nachschau-Squad. Hauen Sie rein. Habe! Oh, hab ich irgendjemanden übersehen? Nein, Wulfric. Nein, hab ich noch übersehen, hab ich auch noch übersehen. Ich hoffe, wenn ich jemanden übersehen hab, ebenfalls merci. Kuss auf die Nuss. Habe! Muss klar, da der Sprenger nicht da ist, braucht er kein Foto. Ich fahr einfach aus dem Beutel, da hast du ein Foto. Okay, tschüss!